Ja, ich denke, es dürfte jetzt mittlerweile mal alles online sein, hä? Und salut zusammen, herzlich willkommen da bei Far Cry 5 mit mir, dem Green Jay. Und wir nehmen da das Alien-Ding mit. Nehmen wir noch schnell den Entkerner. So. So, okay. Ja, ich muss da eigentlich weiter da die Alien-Dinger suchen. Und bin aber auch noch nicht wirklich wach, also verzeihen mir, wenn ich da ein bisschen, amig ein bisschen etwas übersehe. Sally? So. Aha, ja, das weiß ich doch. Wieso zeigst du mir das jetzt an, mitten im Spiel? So. Okay. Gut, dann die nächsten Teile. Hä? Ich klettere mal da rauf, zum Schauen. Ich sehe nichts. Da hat's gehört auch nichts. Was war das denn? Also, wir haben schon mal einen Zuschauer. Herzlich willkommen. Okay, dort hinten ist irgendwie so mein Brief verreckt, ja. Aber ich sehe da jetzt gerade kein weiteres Teil rumliegen. Irgendwie. Alter. Okay. Und wie kommt man dort rauf? Geht's da von außen irgendwie? Kann ich da raufklettern? Nein. Okay, aber ich muss dort ganz raufkommen, hä? Gut, dann probieren wir es da durch. Hoppla. So. Yes, das hat funktioniert. Sehr schön. Ja, isch jetzt guet da. Ja, aber das ist schon voll gemütlich da, Mann. Voll gechillt. So. Gut. Hi. Aua. So. Okay. So. Ja. Aha, dort unten. So. Gut, und die anderen sind da. Und so. Gut. Huh. So. Easy, easy. Vielleicht da noch. Wo könnte das denn sonst noch sein? Ups. Okay. Alter. Wir am Scheissdreck machen, Jungs. Was ist da los? So. Okay. Ja, da zeigt es halt wirklich nur ein Suchgebiet an, aber nicht, wo ich das Ding genau finden kann. Das ist leicht scheiße. Also da habe ich alles abgelaufen. Ja. Ah, da hinten. Oh. Cool. Deputy, Ann meint, du hättest mehr als genug Proben besorgt. Bring sie zu mir zurück. Zack, zack. Okay. So, und ich habe kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentar. Die kommentierenden Kommentare kommentieren. So, mal gucken. Was haben wir denn da so? Dragus, was geht, was geht? Endlich Weekend, ja Mann. Damn. Chillig, chillig. Ja, du. Ah ja, und willkommen, Brudi, willkommen. So, und dann muss ich da noch den Stream kurz noch jemandem schicken. So. So, gut. Und weiter geht's. Okay, gehen wir irgendwelche Leute go weglaser tasern. Nachher muss ich dann wieder da zu dem Dude zurück. Freund oder Feind? Freund. Feind. Okay. Weißt was, komm. Entschuldigung. Ja. Ja, ich würde sagen, ich habe meine Spuren hinterlassen, wir können weiter. Ach komm, Quickscope. Boom. So. Ah, schön, wie wir am anderen das Knick gebrochen haben, ne? Classic J-Move. So, es geht da vorne ab. Hallöchen. Augen auf, da ist unser Ziel. Kuh. Also das würde ich sagen, das ist ein Baba-Treffer gewesen, Mann. Töte keine und... Oh. Entschuldigung. Hallo. Ich mag das nicht. Schiessest du auf mich? Oh, Entschuldigung Leute, ich hab's nicht böse gemeint. Ich hab gemeint, ihr seid Gegner. Ja, maybe. Maybe ein bisschen. Das ist möglich. Aber das macht doch auch ein bisschen meinen Charme aus, findest du nicht? Okay. Ja. Ja gut, dann halt. Wenn du nicht willst, dass ich dir auf die Eier gehe, von mir aus. Hey, was geht? So, okay, gut. Dann würde ich jetzt mal sagen, schauen wir jetzt da mal schnell auf die Map. Und mal gucken, wo da der Typi da ist. Was haben wir da? Ja, gehen wir noch kurz da hin, oder? Wenn ich schon da bin. Ah, da ist der Lagi. Gut. Ich würde aber sagen, ich mache nachher da schnell Schnellreise hin. Und dann kurz da einen Heli holen und dann fliegen wir ein bisschen umeinander. Also da zum Larry hin und machen, was dort muss gemacht werden. Und dann haben wir ja auch noch Missionen. So. Da rauf. Okay. Was gibt's denn da noch zu machen? Ich habe gemeint, das habe ich alles erledigt. Hallöchen. Ich brauche etwas Hilfe. Was, warum? Du hast Grace geholfen. Vielleicht hilfst du ja auch mir. Die Maybe. Kultisten taufen immer Leute unten an der Sakristei. Ertränken trifft's wohl eher. Wir wollten sie ausschalten, wurden aber erwischt. Ich Jetzt mach hat das. der Kult meine Leute geschnappt. Es sind so viele. Mit denen werde ich nicht fertig. Rette sie vor der Sekte. Dann bring sie zu einem Waffenversteck, das ich am Fluss angelegt habe. Ist es gerade da unten? Ja, okay, dann machen wir das schnell. So. Schön, dass du Hallo. es leben lässt, John hat sämtliche Flugzeuge aus dem Valley gestohlen. Die besten stehen auf dem Flugplatz. Hey! John hat sämtliche Flugzeuge aus dem Valley gestohlen. Die besten stehen auf dem Flugplatz neben seiner Ranch. Genau die brauchen wir. Okay, cool, danke. Ups. Ups. Entschuldigung. So. Gut, was geht denn da so ab? Wo bin ich hier? Okay, weißt du was? Nehmen wir wieder Schnippergewehr. So. Ja, wo ist da jemand? Ich sehe da gar niemand. Wupp. Was war das denn? So. Da hat's nochmal eine. Gut, gut. Ah, okay. So. Ich würde sagen, ich gebe erst dem da. Ja. Entschuldigung. Tja. Maybe nicht die beste Idee gewesen. Ja, lad, komm. Sehr gut, sehr gut, very gut, sehr gut. Deputy, John Seed und seine Schergen haben fast unseren gesamten Treibstoff abgezapft. Kannst du ein paar Tankwagen von Eden's Gate kapern und nach Falls End bringen, bevor es richtig ernst wird? Damit hältst du sie auf und uns am Laufen. Kann ich machen. Was sind das Fische? Deputy, hör gut zu. Es gibt ein Problem. Eden's Gate hat etwas klargemacht, das sie den Verkünder nennen. Das ist ein gottverdammter Panzer. Sie wollen die Straßen zurückerobern. Und eine unserer Patrouillen steckt mittendrin. Die brauchen deine Hilfe, und zwar schnell. Okay. Ich ertrage es kaum, dir anzuschauen. Wie bin ich nur hier gelandet? Dort versuchen setze ich gleich ein Ende. Ich bin noch nie eine Geißel gewesen. Wer kann das denn? Ich will Ja. nicht sterben. Ja, wirst auch nicht. Alles gut, alles gut. Ich habe eins auf Sneaky J gemacht. Alles gut, ich bin Sneaky Bitch. So. Gut. Eskortiere den Widerstand, okay. Dann machen wir das noch und nachher gehen wir mit der Story-Mission weiter, würde ich sagen. Au. Au. So. Waffen, schlechte Gesellschaft! Da ist eine bessere Stelle! Ah. Mit Sekte im Visier! Okay. Kommt ihr? Ja, Mann, sehr gut. Easy peasy. Ein bisschen schwimmen, kommt, kommt. Put, put, put. Der Tod kommt! Muss nachladen. Gib mir Deckung. Scharfschütze! Ja, nicht mehr lang. So. Gut, weiter geht's, Jungs. Come on, ladies, come on, 1 pound fish. Jungs, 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 kommt her. Komm zu mir, wir fliegen übers Land. Mach's dir bequem, aber schnall dich bitte vorher an. Was zur Hölle? Nicht, nicht, du hast nichts gesehen. So. Mistvieh. Ja, jetzt weiß ich, wie ich zu essen mache. Eben, geht ja. Gut. So, dann hat's noch zum Plünderifizieren. Wie geht's, Kumpel? Die Entsühnung ist der letzte Schritt, um das Wort des Vaters im Herzen zu akzeptieren. Mich befreit hast. Unsere Sünden, endlich offengelegt, können nun entfernt werden. Befreien wir unsere Seelen und Herzen. Der Schmerz der Entsühnung ist immer relativ zur Schwere der Sünde. Und dank dir, Deputy, wiegen die Sünden des Widerstands wirklich schwer. Dass du dich um Falls End Ihr werdet büßen für die Taten des Deputies. Ihr werdet alle das Wort des Vaters in eurem Herz annehmen. Du bewegst. Ihr werdet alle Ja sagen. Okay, wenn du meinst, ich tendiere aber eher zu Nein. Ja, ich weiß. So, gut, also. Dann machen wir da mal Teleport zu Teleportort. Weißt du, hier, Reisen. Reise, Reise. Mache Reise, Reise, Reise. Und keine Scheiße, Scheiße, Scheiße. Hä? So. Lade schneller. Habe nichts mehr zu erzählen. Come on. Du hast doch Falls End befreit. Ja. Danke, dass du diesen Ort sicher machst. Bitte. So. Der Geschwohnte, hallo? Egal. Gut, nein, warte, da ist ja ein Helichopper, genau. Hallo. Diri, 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 diri. Wow. Ja, hi. Bye. Ja, kann passieren, so etwas. Hä? So, jetzt habe ich da Heli-Chopper. Heli, chop, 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 chop. Chop, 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 chop. Nehme diese Heli, weil ich coole Heli diese mag. Ja, ist schon der beste, denke ich. Oder komm, nehmen wir den, der sieht noch ein bisschen hübscher aus. So. Fahren, nein, fliegen. Idioten. So. Also. Okidok. Ah, das ist gerade da unten. Ah, schau, da hat's auch noch einen anderen Heli. Ich platziere den da ein bisschen weiter hin. So. Easy. So, was geht jetzt da ab? Digi? Hervorragend. Alle Systeme in Betrieb. Yeah. Du bist wieder da. Ja, hi. Hast du sie? Ja, voll. Hey. Her mit den Proben. Gut gemacht. Ich hab nicht gerade abspritzen, bre. Apropos begeistert. Es ist vollbracht. Der dynamische Laserkondensator ist fertig. Jetzt wird's richtig lustig. Okay. Versteht mich nicht falsch. Das war alles toll. Es ist einfach an der Zeit, dass ich mich an ein neues Abenteuer mache. Etwas Ähnliches, aber mit genug Neuerungen, um den Preis zu rechtfertigen. Ist das eine Tesla-Spule? Wir verstehen uns. Uns fehlt nur noch der Strom. Und ich brauche mehr, als das lokale Netz hergibt. Und ich weiß, was du denkst. Aber einen Blitz einfangen scheidet aus. Das mache ich garantiert nicht nochmal. Okay, das Umspannwerk im Norden sollte genug Saft haben. Wir müssen nur den gesamten Strom direkt hierher umleiten. Das sollte dann für einen Versuch reichen. Ich gebe dir über Funk Anweisungen. Los, ab mit dir. Wir haben nur eine Chance, die Welt vor dem sicheren Ende zu retten. Ich habe jetzt so ein leichtes Flashback von Dying Light, aber Digga, dir ist bewusst, dass das Tesla-Spule ist und eine Tesla-Spule macht einen Blitz, das, you know. Du willst jetzt, dass ich da den ganzen Strom da reinleite, Alter, das... Ich weiß ja nicht, ob das gut kommt. Ich meine, ja okay, wenn wir jetzt da genug weit weg stehen davon, safe. Stolz auf dich, nicht wahr? Ja. Danke. Schön, dass du das auch gemerkt hast, so, dass ich stolz auf mich bin. Ja, Hurensohn, okay. Oh. Dr. Parker, hier ist Daniel McCoy von der NASA. Als Erstes möchte ich anmerken, dass wir so etwas normalerweise nicht machen. Aber angesichts des bizarren Inhalts und der Frequenz Ihrer Anrufe und E-Mails melde ich mich direkt, damit Sie sich nicht mehr dauernd nach Neuigkeiten zur Lage auf dem Mars erkundigen. Seitdem Sie Miau. uns auf die Hey, was geht, was geht? konnten wir Ressourcen Willkommen. freimachen, um die Lage zu beobachten. Der Mars ist aber stabil und steht nicht kurz vor der Explosion. Falls sich das ändert, verspreche ich, mich zu melden. Vielen Dank Ah, und schönen so, ah, das bist du. Oh jö, hey. Ah, cool, dass du mir am Zuschauen bist. Nice, willkommen. Ja, dann ein herzliches Miau zurück an dich so. Und du kommst gerade richtig, weil ich mache jetzt da gerade für mich da so kurz Bong Time. Yes, meine lieben Zuschauer, it's Bong Time. Und nachher geht's weiter, nachher gehen wir go Leute terminieren und laserifizieren und sprengen alles in die Luft und machen wieder alles kaputt und gehen dann huere Hinterwäldler da ein bisschen auf den Sack. Und jetzt, wo meine beste Kollegin am Zuschauen ist, bin ich eh noch voll motiviert, um da loszulegen. So, gehen wir da wieder mal schnell raus. So, und dann mache ich da schnell Blubbi Blubbi. Also, hört zu, es wird geblubbert. Da habe ich geblubbert und jetzt muss ich da irgendwo hinfliegen und irgendwas machen. Wo muss ich hin? Okay, nein, nicht da. Wenn man die Karte anschaut, ist das immer so verwirrend. Ich check's nie. Nicht von dieser Welt. Erreiche das Umspannwerk. Da muss ich hin. Okay. Gut, Heli-Chopper, Heli-Chopper. Aber ich will dem, wo Bum Bum macht. Da hat wunderschönes Bum Bum. Und jetzt fliegen wir mal los. Oh, ich muss andere Knopf drücken, das ist Schiessen. Ups. Tja, kann passieren. So, wo ist jemand zum Umbringen? Ich will jemanden umbringen. Umspannwerk. Sind da jetzt echt wieder Leute gekommen? Nein, kann ja nicht sein, der gehört ja eigentlich mir, gell? So, gut. Die Schalttafel müsste in einer Hütte in der Nähe sein. Ja, da kennen wir ja auch noch so einen, so ein die Schalttafel. So, okay, gut. Dann da hinten. Okay. Ah, ist offen. Okay. Ah. So. Ist das ein Alarm? War der Einsatz noch nicht hoch genug für dich? Oh. Autsch, meine Hand. Okay, Hebeli ziehen. Ja, ich halt die Fresse, ich weiß, ich muss mich beeilen. So. Ui, ich kann da voll geil rumrutschen, nice. Ja, ich weiß. Ist ja gut. Immer mit der Ruhe. So. Hey, Leute zum Umbringen. Hi. Bye. Entschuldigung. Und dann? Da hinten hat's noch einen, oder? Ah nein, den habe ich ja schon umgelegt. Hallöchen? Wirst du das? Glaub ich weniger. Ich glaub eher, du machst Eis auf die Pfütze und hängst ein bisschen umeinander. So, legen wir da mal den Hebel um und jetzt dürften noch mehr Gegner kommen, oder? Nicht? Ja gut. Zwei fehlen noch. Wo? Dort oben. Okay. So. Und hoch! Hoch, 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 hoch. Und hoch! Und Hebel runter. Und springen. Hüt. Au. So. Und da über. Ja, egal. So. Und das schaffe ich nicht, oder? Nein. Wie komme ich dort rauf? Verdammt. Jetzt ernsthaft, wie soll ich dort raufkommen? Ich kann ja nicht mit dem Gleitschirm dort irgendwie. Weisst was? Machen wir das. Nee. So. Hoch. Und runter. Nein. Ah, Dummy. Verdammt. Es hätte können funktionieren. Es hätte können Ja, ich weiß, ich bin blöd. Ja, scheiße, Mann. Ich habe wirklich gedacht, das funktioniert so James Bond-mäßig. Auffliegen, rausspringen, Fallschirm ziehen und dort perfekt landen. Okay, komm, ich kann es nochmal probieren. Weißt du was, ich fliege ein bisschen weiter rauf. So. Bye, bitch. So. Ja, yes! Das hat funktioniert. Geil. I am the champion. I am the champion. Ja, aber ich muss doch. Ah, hallo? Was? Ich muss wieder neu anfangen? Willst du mich eigentlich komplett verarschen? Hä? Was? Was? Nicht dein Ernst, Alter. Ich muss hier einfach komplett neu anfangen. Alter. Come on, bre, come on. Ich weiß, bin ja dran. Alles gut, chill dein Leben. Ich weiß, du kleine Notte, Bitch. Ich brauche ausreichend Energie, sonst werde ich verdampft. Ja, du sollst auch verdampft werden, du kleines Arschgefötz, du. Ah! So. Hey, jetzt habe ich verstanden. So. Au, hoppla. Ja, der Strom wird umgeleitet. Komm vorbei, um mich zu verabschieden. Okay. Ja. Ich mag's, wie ihr rumspritzt. So, dich verwandle ich jetzt auch in eine Pfütze, aber ja, keine Pfütze. So. Und, hey, das sind noch mehr. Pfütze! Und Pfütze! Und, was ist das? Aua. Okay. Das war eine meiner Erfindungen versagt, war eine statistische Anomalie. Ich töte so gut wie nie jemand mit meinen Experimenten. Grauenhaft verstümmeln, klar, das passiert. Jemanden in ein Monster, halb Mensch, halb Fliege verwandeln, okay. Wow, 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 wow. Alles gut. Luftunterstützung im Anflug. Ah. Cute. Ziel in Sicht. Ist das? Ah, das ist meine Luftunterstützung. Ah nein, eben. Bye. Oh, nein, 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 nein. Oh, oh. Alter! Ja, das ist jetzt dumm gewesen. Oh, pfui! So, aber ja keine Pfütze und die sind auch am Umspritzen. So. Ja. Muss warten, bis es geladen ist. So. Gut. Boom, Schakalaka. Was bist du? Wer ist jetzt dort am Verrücken? Also ist okay, aber hallo? Weißt du was, ich gehe die noch schnell umbringen, dann haben wir da hinten Ruhe und dann können wir da schauen, was der jetzt mit der huere Tesla-Spule da vorhat. Ey, du Stinker! So. Dann aha, du bist da noch gefesseliert. Okay. Ja, bitte. Das Ding. Ja, bye. Ih, grusig. Au. Okay, cool. Bye. I like it. So, gut. Machen wir da mal einen Waffenwechsel, oder? Warte. Nehmen wir mal den Vernichter. So. Ich höre doch da immer noch geballert. Wo wird jetzt da noch rumgeballert? Mann. Überall. Egal, egal. Gehen wir zurück, gehen wir schauen, was jetzt da der hure Stotterspast will. Also erstens mal du. Red. Wer Grace kennt, weiß, die macht keine halben Sachen. Hä? Die Ausrüstung in ihrem Bunker wird erstklassig sein. Das heißt, falls sie den Brand überlebt hat. Voll easy, super. Im Fall. Weißt du was, eigentlich kann ich dich ja... Wow! Ah ja, das macht ja das. Das macht ja großes Bumm. Kann ich schon wieder vergessen. So. Ich will nicht dort drunter stehen. Was mitnehmen? Du, wart, mitnehmen. Du denkst jetzt aber nicht, dass das Ding dich irgendwie wird teleportieren oder so, oder? Ist gekommen. Digga! Geh dort weg, wenn du das Ding einschaltest, wird dich das einfach nur verbrutzeln. Alter. Nein, ist schon easy. Nein, nein, komm zurück. Aha. Ich hab dir gesagt, Oh Mann. Du kannst nicht auf mich Jawohl, das Publikum Ja, ich will aber weg da. Ist gekommen. Komm, komm. Ja, dreh nicht durch. Ich war's, bis ich die Generatoren reparieren musste. Dank dir werden Ann und ich die Galaxis retten. Was für... Ich weiß, was du denkst. Ich würde dich auch gern mitnehmen, aber... Was? Das ist Nein. Ann wollte mich und nur mich. Und wir dürfen diese Mission nicht gefährden. Fühl dich nicht ausgeschlossen. Sei stolz auf deinen Erfolg. Du hast unserem Ziel gut gedient. Für dich bleibt nur noch, dir die Früchte deiner grandiosen Mitarbeit anzusehen. Okay, du musst nur noch für mich diesen Knopf da drücken. Auf dem Generator. Aber das war's dann. Okay, ich darf also weggehen. Okay, ja, also, okay, nein, weißt du was, ja genau, es geht um die Erde. Viel Spaß beim Teleportieren. Ich helfe dir doch gern. Okay, ja, dann, letzte Wort. Nein? Okay, bye, bitch. Was? Was? Was, der ist jetzt? Was? Hä? Was? Hätte es der jetzt nicht müssen irgendwie brutzeln? Okay. Also. Okay, ja, die kann ich ja eh wieder einfach holen gehen. So, das macht ja nichts. Hä, was? Weiß ich. Aber was ist das? Was macht es? Es schubst. Es schubst, oder was? Das ist alles. Au. Ha! Sorry. Ja. Ja, aber ich will jetzt das Ding ausprobieren. Was macht es? Hat's nirgendwo Menschen? Dann hat's eine Leiche. Ja, der macht's nicht. Okay. Ja, aber... Hä? Was ist das? Was soll ich mit dem Ding machen? Okay, jetzt schauen wir mal da. Das ist Story-Mission, hä? Okay. Das ist ja gar nicht mal so weit weg, hä? Da, Menschli, hallo! Ich muss da etwas an euch ausprobieren. Bitte wartet kurz eine Sekunde. Wow! Was? Das ist geil gewesen. Hey du! Was? Töte ihn! Los, Killer, Trut, Trut! Oh! Okay. Geil! Oh, Killer, Trut, Trut! Tja. Okay. Easy, je näher ich angehe, desto böser macht es. Aua. Okay, verstanden. Da ist der Sünder wieder. Hi. Ja. Au. Okay, mit der muss ich vorsichtig sein. Ich habe verstanden. So, dann, genau. Oh, wartet, ich komme das Telefon schnell über da. So. Ja. So, da bin ich wieder. Leck, ist das behindert gelaufen vorher. Meine Fresse, Alter. Hey, nein, Mann. Ja, dafür können wir jetzt da durch alles durchfahren und... Hey, Gegner! Jungs! Stehen geblieben! Leck, ist das schwer zum Treffen mit der, Mann. So. Die. Ups, sorry. Das tut mir jetzt wahnsinnig leid. Ja. Hallöchen. Alter, das habe ich schon wieder vergessen, dass ich die ausgerüstet habe. Glück gehabt. Hätte jetzt können blöd laufen. Also sind meine Leute schon dort, oder was? Hallo! Hi! So, ich habe gehört, da muss irgendwas zerstört werden, oder? Habe ich das richtig verstanden? So, dann helfen wir dir mal. Ich bin ziemlich am Arsch! Und ja, ich seh's. Du wärst nicht ziemlich am Arsch. Willst du mein Leben, Digi? Ein verdammter Albtraum auf Rädern ist direkt durch uns durchgerast. Überprüft den anderen Kontrollpunkt, die Straße runter. Schnell! Okay. Tja. Da sind sie! Ich bin da. Fahren wir zur anderen Blockade. Ja, sure. So. Läuft, läuft. Du, könnt jetzt mal jemand von euch irgendwie... Nicht, okay. Nee, gut, dann fahr halt ich. Ah, jetzt doch. Okay. Hi, Kumpel. Schön, dich zu sehen. Sowas habe ich noch nie gesehen. Wir müssen Jo. den Truck aufhalten. Sieh nur, was da hinten passiert ist. Yes. So, da ist nochmal ein Kontrollpunkt. Oh Gott! Bereit machen! Wir müssen verdammt Was? nochmal abhauen! Nur Mut, wir schaffen das. Was auch passiert. Lass Safe. dieses Ding nicht durch. Nein, nein. Wir können es nicht aufhalten! Was sollen Doch. wir tun? Nicht verzagen, Jay fragen. John hat einen Schlüssel bei sich. Wir brauchen diesen Schlüssel. So. Oh oh. Oh oh. Dieses Ding nicht. Also, ich sehe das anders. Mein Gott, das war bis hierher zu hören. Unglaublich, dass du das geschafft hast. Deputy, Ich habe Laserwaffen, so Alien Gun Shit, das ist nicht so schwer gewesen. Die Straßen sind wieder sicher und das verdanken wir dir. Ich weiß schon, dass dich Dutch ganz schön auf Trab hält, aber fühl dich willkommen. Wenn du mal quatschen willst, ich bin für dich da. Pass auf dich auf, Deputy. Au! Aua! Mann! Fies. Tja, gut. Haben wir da noch ein bisschen Pfützen hinterlassen. So, und irgend so ein VIP-Spast eliminiert. Was auch immer das bringen soll. So. Oh, also, man muss ja sagen, so von wegen da Deko und so, wissen die Weiss-Sekte schon, was sie macht, ja? Schön dekoriert. Dann noch alles gefüllt mit Bliss. Schön, schön. Fühle ich. So. Ist okay. Haben wir es fertig? Kann ich weiter? Gut. Also, gehen wir. Jetzt ist noch die Frage, wohin? Warte, was haben wir da noch? Mhm. Dann haben wir noch diesen da und die beiden, genau. Okay, ja, ich würde mal sagen, gehen wir sonst das da machen. So. Ja, da dahinter. So. Ja, I like it. Vor allem die fliegen sich da in dem Spiel so angenehm, Mann. So, ich schaue da rüber und er dreht mit. Ich schaue wieder zurück. Er dreht mit. Schön. So. Aha, ja, okay, er fliegt nicht automatisch, blöd. Vollidiot, Mann. So, was haben wir noch da unten? I don't know. I don't know. Uh-oh. Ja. Gescheiter für dich, Bre. Gescheiter für dich. So, und dann haben wir da noch diesen da. Ist das denn ernst, Alter? Mach einen Abgang, Mann. So ist brav. Hey, aber warte, ich muss da schauen, dass ich da immer noch im Gebiet drin bleibe. Ah, das ist da oben. Ah was, da kann ich mich ja hin teleportieren. Egal. Geht ja nicht lang zum Fliegen, oder? Und Fliegen macht doch Spaß. Ja. Vielleicht finden wir eben unterwegs noch irgendwas Interessantes, aber es sieht gerade weniger danach aus. Ja. Dann halt nicht, dann halt nicht. Doch, da unten hat es noch eine Strassensperre. Ja, okay, ich muss da ein bisschen weiter runter. Voll daneben, Alter. Geht das noch schlechter? Ah, jetzt ist es gegangen. Cool. So. Ja, was haben wir da noch so? Johnson Wachturm, okay. Ja, alles nicht so interessant. Ich will machen Boom. 1,5 Kilometer, nicht ganz. Ja, ich würde sagen, zurück nehmen wir dann die Schnellreise. Das fliege ich jetzt nicht nochmal alles. Nein. Gut, in dem Fall gehen wir wieder zurück. Aber wenn ich jetzt da weiter rauf fliege... Diese Berge gehören Eli und seiner Whitetail-Miliz. Die sind schwer bewaffnet und Außenseiter nicht gerade freundlich gestimmt. Genau mein Geschmack. Ich habe schon seit Tagen nichts mehr von Eli gehört. Ist wohl gegen Jacob Seed in den Krieg gezogen. Hab nur was von meiner Nichte Jess gehört. Sie meinte, die Sekte hätte das Sägewerk in ein Gefängnislager verwandelt. Fang am besten dort an. Okay. Machen wir doch. Die Perser, die Römer, das Kalifat, die Mongolen. Oh. Oh, sehe ich da Scharfschützen am Werk, hä? Verstärkung ist unterwegs! Oh. Okay. Easy. Wissenschaftler manipulieren die Natur. Unterstützung ist schon auf der Straße! Jo, auf die warte ich eben eigentlich. Aber wo denn? Aber? Ah, da unten. So. Oh oh. Uäh. Au. Oh nee. Ah, verdammt. So. Ja gut. Man kann es ja probieren, oder? Ja. Ja. Was? Was? Du willst mich doch verarschen, Alter. Okay, wir machen etwas da in der Nähe. So, wir haben da den Wendelredler. Und... Okay, warte, ich habe da gerade Nachricht bekommen, die dann aber gerade gelöscht worden ist. So, muss ich schnell zurückschreiben da. Hat mich voll gefreut. So, und dann noch so ein liebes Smiley, so mit der Zunge draussen, so. Nee. So. Oh je. Warte. Da muss ich auch noch kurz schreiben, so. Und dann. Und was machst denn jetzt so? Fragezeichen. Und Smiley. So, gut. Und raus und weiter zocken und was ist das? Seed Ranch. Die holen wir uns. Gönnen wir. Machen wir Gönnung, Gönnung, Gönnung. All I want is Gönnung, Gönnung, Gönnung. Because ich gönne mir gerne. Deshalb fliege ich in die Ferne. So. Ja, muss ich da noch mal schreiben zurück. Aha, meine Kollegin ist gerade voll fleissig. So, bist jetzt ja hure schnell vorangekommen. Und ich bin noch am Streamen. Im Moment aber glaub nicht lang. So. Oh, es geht abwärts, hoppla. Ja, okay. Und das Ganze jetzt nochmal von vorn. Yay! Ja, habe ich jetzt gerade eigentlich überhaupt noch Zuschauer? Ist noch jemand da? Schaut mir noch jemand zu? Hallo? Ja, es zeigt mir noch jemand an. Oh, leck du mir. Du bist ja ein cooler Siech. Oder eine coole Siechin. Ich weiss gerade nicht, wer mir am Zuschauen ist. Aber nice, dass du mir noch am Zuschauen bist. Freut mich. Das macht's immer cooler, wenn ich da nicht ganz allein bin. Jodley. Und weg damit mit dem Handy, oder? Ane mit dem Bong, oder? Jetzt muss ich da schnell das Köpfchen sauber machen, so. Ah nein, hat noch genug Mischung drin. Muss noch nicht, muss noch nicht. Boah, jetzt leck mir doch am Arsch. Wo? Wo? Warum? Gut. Jetzt will ich aber da in Ruhe smoken, Herr Göttli. Bei Odin kann man da nicht mal in Ruhe zocken, weißt du? Das. In Ruhe zocken, ich meine in Ruhe smoken, das soll ich will sagen. So. Also jetzt geht's da runter durch. Gut, und das Mal fliegen wir gerade füre. Dass wir auch irgendwann mal ankommen. Wald! Boah, da hat so viel Bäume, ich sehe den Wald gar nicht. Ah. I'm stupid, I know. All I am is stupid, stupid, that's what I am. Yes, stupid, stupid. Very much of stupid, that's I am. Ja, Leute, keine Angst, ich kann schon besser Englisch als das. Aber ein bisschen Humor muss man doch auch noch haben. So, gut. Ah. Sie haben schon Verstärkung gerufen. Okay, ja dann. Was will man machen, oder? So, das sind aber schon hure viel. So. Ich weiss nicht, ob das so die beste Taktik ist mit dem Ding. Oh, und der Smoker ist online. Ich nehme an, der kommt jetzt dann auch gerade in die Party rein. Die ist nämlich auf öffentlich gestellt. Extra für den Fall, dass er online kommt, weil ich ihm eben keine Einladungen kann schicken. Ja, bei ihm spinnt PS ein bisschen rum. Aber er hat jetzt eben auch Far Cry 5. Darum bin ich da schon ein bisschen am Vorsuchten. So. Okay. Also bis jetzt läuft es nicht schlecht. Könnte verschissener sein. So, wo haben wir denn da noch? Ich sehe es eben nicht. Smoker! Was geht? Achtung, hinter dir! Ja, das weiss ich. Überall. Ich schwebe gerade über ihn. Yeah. Was geht? Was geht? Ja, auch endlich die Hai. Chillig. Ja, sorry, ich hab vorhin nicht geschrieben, irgendwie, ja, voll vergessen. Alles gut. So, Aber ich sehe gerade, ich wollte beitreten, aber bei dir steht Solo. Kann man da beitreten? Oder? Nein, du kannst da nicht einfach beitreten. Ich muss rausgehen und dich dann einladen. Okay. Aber ich habe mir eigentlich eher gedacht, dass ich doch gescheiter bei dir beitritt. Ja, ich weiss eben nicht genau, weil ich habe gerade vorher schnell reingewechselt bei dir, wo ich sehe, du streamst schon. Okay. Ich sehe, du hast dort unten links alles gemacht. Warte kurz bitte einen Moment. Früher oder später. Und wenn ich das tue, dann hänge ich mir vielleicht eine Haut als Trophäe über den Kamin. Ja, wer da wem seine Haut als Trophäe über uns Chemie hängt, das schauen wir noch. So, also, Smoker, Entschuldigung, ich habe dich unterbrochen. Oh, nicht schlimm, nicht schlimm. Eben, ich habe gesehen, du hast alles, was links unten war, gemacht. Ja, voll. Dort habe ich angefangen, eigentlich. Ah, was? Und irgendwie bin ich wegen einer Mission dann ein bisschen weiter über zu der Lady. Ja. Das Drogenmädchen. Ja, das Ding ist, ich kann eigentlich nur jemanden dort am Hafen wollen befreien, am Yachthafen, wo mit dem Automechaniker zu tun hat, wo eigentlich noch in der, gerade dort, wo man startet, praktisch ist, oder? Mhm. Und nur wegen dem dann irgendwie während der Mission bin ich auf einmal so voll abgeschwupst und dann bin ich so in einem Traum gsi von dieser Frau. Oh, ja, Und ich hast erzähl du das jetzt ein bisschen zu nicht mehr. früh erlebt? Ja, voll. Und dann hat's mich angeschissen, bin ich nicht nochmal über, sondern ich habe angefangen, die Missionen alle dort zu machen. Ah, Das ich okay. sehe, dass du dort noch gar nichts hast. Das heisst, wenn man bei mir weitermacht, verpasse ich dort vieles, weil ich schon Ja, weiter bin. voll. Ja, nein, dann ist am besten, wenn du zu mir kommst, weil von der Story her geht's eben am besten, wenn du da unten anfängst. Ja, eben, das haben wir gedacht gehabt, irgendwie. Eben, so, irgendwie, ich weiß nicht wieso, hat es mich auch dort runtergelockt. Haben wir gedacht, das ist der Schwächste von allen. Ja, ist So er wie auch. sie ihn beschreiben. Genau. Und dann gehst du über zum Drogenmädchen und am Schluss dann der Oberste, der John. Voll. Ja, der John, der eben, der oben ist, das ist der härteste anscheinend. Genau. Der ist der Baba. Ja. Ich war echt glücklich, als Und nach dem kommt noch der Oberbaba und ja, dort muss man ja nicht mehr viel dazu sagen. So, jetzt muss ich da schnell noch das Flugzeug zurückbringen. Für das bin ich eigentlich da raufgekommen. Erst jetzt fragt's mich, ob ich da will mit Ubisoft Club irgendwas eintreten. Ich kann meine Passwörter sowas von nicht mehr intus mit Ubisoft. Auf dem Computer jedes Mal muss ich mich neu einloggen, weil es das einfach nicht speichert. Deputy, im Peggy-Funk heißt es, dass ein Eindringling Ist ein Scheiß, Ubisoft. Auch wenn's mal geil war. Ja, schon. Oder das Game, das er oft erzählt hat, Silver, ist auch von denen. Ubisoft Blizzard, irgendwie, Corporation. Unser einziger Weg aus diesem Shitstorm. Aber erst muss ich sicher gehen, dass sie ihn nicht manipuliert haben. Machen wir ein paar Also nein, Blizzard Ubisoft. Weil früher ist das, glaub ich, so gewesen, ich weiß nicht mehr. entlang. Oh, I don't know. Ist lang her, lang her. Das war's. Du packst das. Bloß nicht zittern. Eben über 20 Jahre. Ich lass dich mal mit dem linken Flügel winken. Der bereitet mir Sorgen. Der stellt sich immer ein bisschen quer. So. Easy. Wenn was nicht stimmen würde, wäre die Kiste Aber eben gestern, ich habe ein bisschen angezockt, oder? Und eben bin jetzt ein bisschen so weitergekommen. Easy. Das habe ich eigentlich nur gemacht, so zwischenzeitlich, dass endlich Borderlands DLC irgendwie so verfügbar, downloadbar ist. Und nachher habe ich halt dort gezockt. Also ich würde dir im Fall wirklich empfehlen, dann auch bei dir da zuerst unterste machen. wieder rauszukommen. Den Fickern Es lohnt sich schon wieder zurück, also. Ja, Es klar. wirkt halt ja, eben jetzt- so mit der Story dann immer cooler, weißt du, wenn du zuerst so den lameste machst. Klar. Aber Ja, ich bei habe den eben... anderen schon über die Hälfte der Missionen, die gemacht sind. Irgendwie. Was anderes machen die hier gar nicht. Ja, ich habe eben am Anfang auch zuerst da das Drogenmädchen gemacht und dann habe ich herausgefunden, so, also weißt du, beim ersten Durchgang. Und dann habe ich herausgefunden, so, ja, nein, eigentlich wäre das denn da so der First Boss, so. Ey, was soll der Scheiß? Was soll... Auf einmal fragen sie mich da neue Charakter und alles. Ey, wir ficken euch ins Knie jetzt. What the fuck? Hast aber schon abgespeichert, oder? Bevor du aufgehört hast. Ja, fortsetzen, was neues Spiel. Ach so. Arschlöcher. Ja, wer seine Heimat verteidigen will, muss aus besonderem Holz geschnitzt sein. Unter uns, keine Ahnung. Du, wie lange muss ich da noch rumfliegen? Ich will endlich speichern und so. Schon beim Gedanken, dass hier ohne Vater Druck Start und mach Speichern. Ja, nein, weißt du, dann bricht's da mitten in der Mission ab und ich muss wieder alles machen. Oh, okay, hä? Ja, also das kannst du schon nicht einfach so. Einfach Start und Speichern. Ja, kannst du ich weiß, aber weißt du, deine Mission, die startet gleich von neu nachher. Wenn du Wieso mitten das in der Mission abbrichst, weißt du, so etwas da kann ich nicht einfach wieder rein und bin dann da. Aha, ja, aber es ist ja... Darum war speichern, nicht zum Abbrechen. Mach die Mission noch fertig, hey. Ja, voll, aber eben darum, ich muss die Mission beenden, dann kann ich speichern und dann kann ich die endlich einladen. So. Aber jetzt ernsthaft, wie lange geht der Scheiß noch? Es ist ein bisschen sehr langweilig gerade. Oh, das Flugzeug ist auch hure lahm. Ja, schon. Da ist ja der Helikopter schneller. Ja, schon. Zentimeter hier mit Blut und Schweiß verdient. Und jetzt verliere ich alles an so einen Man-Bun, Hirni und seine Inzuchthunde. Scheiße! Mit den Rice legt man sich nicht an, ohne Federn zu lassen. Lass uns dafür sorgen, dass sie kein Das ist vielleicht auch das lahmste Flugzeug, so wie im GTA. Ja, ziemlich safe, ja. Aber ich bin mir halt nicht ganz sicher, weil, I don't know, I don't know. Ich kenn's eben nicht wirklich mit dem Flugzeug so. Links! Aha, okay. Ei. Ups. Wo muss ich jetzt wieder starten? Ei. Ich hoffe, dass ich jetzt wenigstens irgendwo mittendrin kann weitermachen. Ah, gut, zerstöre. Sehr gut, okay. Ja, es hat ja immer so Spawnpunkte irgendwie, wo du wieder. So. Ich habe sogar Schiss gehabt, das erste Mal, als ich gestorben bin. Fuck, mein ganzes gefarmtes Zeug ist weg. Dann spawnt's mich wieder. Ich so, ah was? Ich habe alles noch. Ah, geil. Hast alles. Nichts ist weg. Man hat mich nicht geplündert. Ja, das ist ein bisschen unlogisch für so ein Game. Ja, ich find's aber egal, gut. ist auch gut. Ja. Voll eben, es ist gut. Voll. Man nervt sich nicht, wenn man alles verliert. Ja, voll. Nördlich von meiner Landebahn auf. Schalte sie aus, bevor sie abheben. Nein, weil eben, ich habe es mir ja gestern, vorgestern geholt, bis es downgeloadet ist, okay, habe ich erst gestern können. Man hat mir viel gesagt, eben, das sei wie Fallout. Ja. Und ich muss sagen, überhaupt nicht. In Fallout ist es so schwierig, zum Munition zu finden. In Ja, diesem Game voll. ist es so überfüllt von. Also ich finde wirklich, Far Cry ist eines der geilsten Games, weil du hast halt alles zu Genügende, du kannst machen, was du willst, und du kannst auch zusammen mit deinen Kollegen, könnt ihr euch da trollen, wie ihr wollt. Voll. Ah, kann man sich gegenseitig abknallen? Ja. Okay. Ja, gut, dass man es sagt, weil dann, auf das müsste ich dann achten. Ja. Falls natürlich. Ja. Falls meinst du, kannst anfangen auf mich rumballern. Okay. Oh ja. Das wird noch schlimm rauskommen. Ja, ich weiss, ich habe keine Chance, falls gegen deine Alien Guns. Ja gut, die sind aber auch mies, also. Aber jetzt die Frage, gell, die hast wegen Mars-Update. Ich glaube. Weil dort habe ich etwas gelesen von wegen Laserguns. Ja. Ja, in dem Fall schon, ja. Bei den anderen DLC habe ich das nicht In gelesen. dem Fall wirst du die aber auch haben. Nein, ich habe alle DLCs nicht. Ich habe nur Far Cry 5 plus New Dawn. Keine DLCs, nicht. Ah was? Ich hab habe gemeint, nur du hast ein paar die. Gratis-Packs da, wo man hat können haben mit einem Auto und so ein paar Sachen, oder? Mhm. Okay. Ach so. Ein paar kleine Waffen vom Start da und so, ja, die du einfach gerade zur Verfügung hättest. Ah, Aber ich hab eben gemeint, du hast da ja etwas geschrieben wegen 22 Franken DLC und so. Ah, ja, eben, es war Far Cry 5 plus etwas gewesen. Ich habe auf den Moment gerade nicht mehr gewusst, was, aber eben, es ist New Dawn. Mhm, ja. Ich habe gesehen, du hast das auch. Ja. Das ist ja separat nochmal ein Game. Genau. Das wird auch geil, falls wir auch können zusammen. Ja, geht auch. Also Far Cry New Dawn ist sogar gemacht zum Coop zocken. Ah, geil. Also jedes Far Cry ist gemacht zum Coop, aber weißt du, dort hat's auch so. Es wird ein bisschen mit einbezogen, dass du das Zweite bist, weißt du? Ja. Ja, laut Videoclips oder Trailers weiss ich einfach, dass wir seit dem 4 irgendwie PvP gegeneinander können. Ja, voll. Eben. Das geht auch. Ich habe schon oft so Videos gesehen vom Far Cry, aber irgendwie habe ich es mir nie geholt. Mhm. Es nervt eben. Das 5 hätte ich mir damals wollen holen, aber ich keine Kohle gehabt und Borderlands ist auf dem Weg gewesen. Ja, nur dafür hast du es jetzt. Ist doch auch gut. Voll, Ehrlich, oder? die Frau macht mich fertig. Jedenfalls. Ist ja nicht so schlimm. Ich habe jetzt zum Beispiel auch vom Kollegen habe ich Dings bekommen, The Evil Within 1 und 2, oder? Es sind ja jetzt auch schon wieder alte Spiele, aber du, ich freue mich, weißt du, wieder auf die mal zu zocken. Ja, klar. Gell? Habe ich auch schon oft davon gehört und mal das Video gesehen von dem. Also ich habe gehört, es Zwei sei sogar per dann ein PS. bisschen schwer. Nein, es ist So. Im Himmel. Nein, nein, das ist nicht das Game. Jetzt verwechsel ich schon wieder mit dem anderen, wo wir da auf PS2 bekommen haben. Teil 2. Life is Strange haben wir jetzt das zweite. Ah, ja. Nicht der andere. Oder das andere Horror-Game da, wo man praktisch keine Waffe kann benutzen kann, wo man einfach Ja, nur Outlast. Genau, voll. Ja, das Das habe ist ich fast mit böse. denen verwechselt. Aber da bei Evil Within hast du auch so Momente, wo du einfach nur musst abhauen. Oh ja. Ja, ich habe ja schon dir die Videos mal zugeschaut, ich weiß nicht mehr. Falls du das schon mal gezockt hast. Oder eben, ich verwechsle wieder mit dem anderen. Ah, siehst, ich kann ja gar nicht abspeichern. Ich muss die Mission fertig machen. Ah, scheiße. Ja, eben, mach sie ruhig kurz. Ja, alles gut. Ich hab bin Zeug. ja voll easy, geile Siech. Ich bin da schnell am Schauen, was ich noch gerade machen. Ah! Ja, Ist ich das ein hinterlasse überall die Pfützen. Hey, ab und zu drücke ich auf den falschen Knopf, dann schmeiße ich so einen Stein führen, oder? Jedes Mal dann Scheiße! Renne davon, wenn ich das Gefühl habe, ich habe jetzt Granaten geschossen. Aber nein, es ist Das musst du mal im Auto machen, dann rührst du Bierdosen um. Ja, habe ich auch gesehen. Bier, Cola und andere Voll. Sachen. Es ist so geil. Wirklich, es ist geil gemacht, das Game. Ja, aber Auch wenn der andere, er ballert dich ab und du laufst so zickzack zu ihm an, oder? Er trifft dich vielleicht ab und zu mal ein bisschen, oder? Und dann kommst du zu ihm an und dann machst du R3. Takedown. Pop, Ja, up, Mann. pop, bam. Oder wenn du von hinten anlaufst, wie ich vorher, dann brichst du ihm schön das Knick und so. Yeah. Ja, Ja, ich habe ist jetzt noch geil. nicht gemacht. Ich brauche noch mal ein paar Fähigkeitspunkte und dann Ja, kann ich voll. da den Takedown von jeder Seite dann auslösen. Ja, geil. Dann gibt es verschiedene Arten vom Takedown. Für den brauche ich wieder 7 Punkte oder so. Aber wo ist der jetzt wieder? So. Da, Takedown Master. 6 Punkte brauche ich. Dann kann schaltet Ketten, Wurfwaffen und Seitenwaffen Takedown frei. Erhöht die Takedown-Reichweite. Ja, Mann. So Zeug ist Eben, ich geil. brauche 5 Punkte noch. Einen habe ich. Easy, easy. Ja, die willst du schnell haben. Ja. Oh, ehrlich, ich mache jegliche Quest und Nebenquest, die einfach gerade so auftaucht. Ja, voll. Ist ja gut so. Voll. Und ich bin gestern auf Büffeljagd gegangen, hey, das ist so terrible. Ich wollte etwa 10 Binnen fahren. Ich habe mir schon ein Auto geholt mit Raketenwerfer und dem Schützengewehr hinten dran. Ich habe erst leider nachher gesehen, dass ich das Auto kann billiger kaufen für etwa 1700 und dann selber umgraden. Nee, ja. Ah, blöd, oder? Ja, du kannst gehen. Voll. Egal, der ist super gepattert. Aber es kostet mir 1000 Steine jedes Mal, wenn ich die Rockets wieder auffüllen. Wenn ich schon alles verballert habe. Ja. Und man kann 3-4 Mal schiessen und dann ist fertig. Ja gut, Aber weißt es du, geht wirst alles. noch bessere Fahrzeuge bekommen. Ja, klar. Ja, ich habe mir das auch noch genommen als erstes, weil ich gewusst ich kann eigentlich mit Fahrzeug selber umgraden. Und bei diesen vorgestellten Fahrzeugen habe ich dann gemerkt, wieso kann man das nicht? Was läuft? Sogar das gratis Cyberauto da mit so violett, mit Blitzen und so drauf, kann ich auch nichts dran machen. Ich so, okay, cool, keine Waffe, nix, aber immerhin gratis. Aber lass mich jetzt noch auftunen. Nix. Ich habe erst nachher gecheckt, ah, okay, ich muss da L1 drücken, um die anderen normalen Autos anzuschauen, um selber graden. Yes! Und das eben, nachdem ich den anderen schon gekauft habe für 9500. Kim? Aber egal. Ah ja, Ich und weiss, wie das ich schnell Waffen-Upgraden lohnt sich im Fall übel, gell? Ja, das habe ich auch erst nachher gesehen. Schalldämpfer wäre super, damit sie nicht voll. grad jedes Mal hinterher rennen. Voll, Der voll. blöde Aber Alarm habe weißt ich du, ich jetzt kann noch- jetzt darauf scheißen mit dem Alien-Zeugs da, aber für dich würde ich schon empfehlen, nimm dir etwas mit Schalldämpfer. Und spar dir für einen guten Sniper. Ich habe Mühe, wenn auf einmal zu viel kommen und ich ein bisschen ausser Fassung komme, weil die Wichsers, ich nämlich es jetzt fünfmal gemacht habe, das eine, die kommen alle immer genau gleich. Es ändert sich rein gar nichts. Aber irgendwie achte ich dann zu fest auf die, die noch hinter mir sind, statt die, die dort kommen und stärker sind. Und das ist dann ein bisschen fatal gewesen. Aber dann habe ich es trotzdem geschafft. Eben mit den Basic-Waffen, oder? Sag einfach Bescheid. Ja, voll. Du und ich. Ja, am Jetzt habe ich Anfang erst ist das Spiel halt wirklich anspruchsvoll noch. Das finde ich eben hure geil. Jetzt ist so, dass am Anfang brauchst du ein bisschen Skill. Das ist so. Und mittlerweile, mit der Zeit wird Far Cry dann immer so, es wird witziger und witziger, weil es für dich einfacher und einfacher wird. Und du metzelst dir nur noch so dahin, Mann. Voll. So. Ja, voll eigentlich, das wollte ich noch wieder machen. Voll, du sagst mir's grad. Ich habe jetzt die normale Pistole wieder dran, aber ich muss wieder die zweite an tun. Die ist besser, auch wenn sie langsamer schießt. Ein Hit und er ist weg. Ich has. Alles folgt einem Plan. Jetzt ist der John Seed ein bisschen angepisst auf mich. Hä? Wir sehen uns bald. Easy, wir sehen uns bald. Alles klar, ich habe verstanden, abspeichern. Oh nein, das muss ich auch. Egal, schon spät. Jetzt habe ich für die Gön tatsächlich neue Farbe gekauft. Wichsers. So, beenden. Ich hab doch nur gerade 300 $ gehabt. Mann. Eben voll. Wie heisst die Gun da, die ich eigentlich ständig benutze? Da, der Maschinengewehr. Die M60, die ist Hammer. So, jetzt kann ich da nämlich machen. Diesen da. Spieler einladen. Und dann muss ich da dich schnell raussuchen. Da haben wir dich ja. Aber bist du gerade in einer Mission? Nein. Okay. Eigentlich nicht. Oh. Ah, jetzt auf einmal. Ah, ich hab nur müssen vom Verkäufer ein bisschen weglaufen. Also. Voll. Ich check jetzt gerade auch nicht. Egal. Die Einladung hast du bekommen? Nein. Oh Ich nein. weiss vielleicht, dass ich letzte die Einladung nicht bekommen habe. Eben, ich habe erst die Aktualisierung, die im August da gekommen ist für PS. Ich habe die erst gerade letzte gemacht. Ach so. Okay, aber dann müsste ich ja jetzt eigentlich Einladung bekommen. Hm? Voll, aber irgendwie ist doch keine gekommen. Dann probiere ich's nochmal. So. Und sonst probieren wir mal beitreten oder so. Voll. Ich versuche beitreten. Es ladet. Yeah, ich seh dich schon. Wahrscheinlich eben, weil du mir die Einladung geschickt hast, akzeptiert, dass ich jetzt einfach beitritt. Ich nehm's an. Aber vielleicht kann man auch einfach so beitreten, das bin ich nicht sicher. Ja, also mir hat's gestern Als ich zum zweiten Mal nochmal ins Spiel bin, hat es mich gefragt, ob ich erlauben, dass Freunde einfach könnten meiner Sitzung beitreten. Ah, so, ja, dann habe ich das ziemlich sicher gemacht. Und dann habe ich geklickt, ja. Bist du Aber drin? Nur für Freunde. Ja, ich glaube schon. Ich bin da in dem Screen Party, sehe dich, sehe mich. Voll easy, dann kann ich da auf Fortsetzen. Da haben wir den Johnny Boy. Es kann sein, dass wir gerade entführt werden oder so, gell? Okay. Wieso? Weil ich ihm zu oft ins Müsli gekackt habe. Ich komme ja gerade als Unterstützung. Das können wir nicht zulassen, dass wir entführt werden. Ja, nein, aber sie schiessen mit Blitzgeschoss auf uns und dann können wir es nicht verhindern. Sie beschiessen uns mit Drogen. Ah, Scheiße, jetzt habe ich nicht können X oder Kreis drücken. Was soll der Scheiß? Hä, wie X Es oder fragt mir, ob Kreis? ich will speichern oder nicht, der Verlauf da jetzt mit dir. Und jetzt habe ich nicht mal Zeit gehabt, um etwas zu klicken, geht einfach weg. Oh. Ist doch nicht... Ey, ich habe nicht einmal Zeit gehabt, um fertig zu lesen. Und ich bin schneller Leser. Weißt, ich muss nicht wortwörtlich in jedes Wort gerade ausdrücken, wenn ich am Lesen bin. Ich lese einfach und gehe mit den Augen drüber. Dann Also kommt das gleich. So, dann mache ich da mal kurz diesen und dann schauen wir mal. Aber ist ja auch egal, ob sie nicht speichern. Ja. Boah, der brennt schon. Ist der von uns? Nein, der ist nicht von uns. Ja, du hast nur einen Kicker getragen. Loser. Hey, Fußball! Gib einen Pass, Pass! Fußball liegt am Boden. Ja eben, gib einen Pass. Yeah, ich geb Pass retour. Fußball! Yeah! Das ist schon fies. So, ich habe Shotgun, ihr und Pistol. Gut, passt. So. Oh. Steht da nicht irgendwo ein Auto rum, Mann? Ich sehe sogar ein Flugzeug irgendwo. Ja, aber dann wären wir gerade in der Mission, wenn wir da einsteigen. Ah, ja. Ja. Willst du die nicht nochmal machen, falls? Ja, nein, ich kann jetzt eigentlich etwas anderes wollen machen. Okay. Ah, Warte, dort hinten hat es ein Auto, schau. Warte, ich muss da kurz schauen. Oh, da hat es noch ein paar Wachen. Wo sind wir? Wo sind wir? Ups. Da, so. Auch Hä, nicht, wieso? auch nicht. Hä? Ich weiß gar nicht, was das da für eine Mission ist im Fall, wenn wir einsteigen. Oh, das ist ein Truthahn! Oh, Killer Trut! Du willst mir jetzt nicht sagen, dass die genauso stark sind wie im Ark, oder? Ja. Das sind Killer Trut-Truts. Ja, komm, ey, ehrlich, Entwickler, kommt mal zurück zur Realität. Hey. Also, sie können dich nicht so einfach umbringen wie in Ark, das muss man schon sagen. Ja, das Aber habe ich gesehen. sie Ein halten Schuss hat viel gelangt aus. gerade. So, dann steige ich da mal ein. Unmöglich, weißt du, Ah, nach all den das ist eine Tieren Story-Mission, Bro. Die Peggies fahren mit Tankwagen. Ja, ist aber ein Flüger irgendwie gestanden. Cool. Wahrscheinlich planen sie Dann einen go Hinter go. uns kommt wer. Halte die Augen offen. Und wenn du sie findest, bombe sie zurück in die Ich kann da nicht rausschiessen. Hä? So. Ah, das ist nicht die, die du vorher gerade gemacht hast mit dem Flüger. Scheinbar nicht. Deine Taten haben Konsequenzen. Zerstöre die Konvois. Alles klar. Freunde hier in Ford's End versammelt, um für deine Sünden zu büßen. Ja, voll, dort vorne ist ja 900 Meter. Wenn du L2 drückst, passiert etwas. Nein. Schade. Ja, egal, was ich drücke, passiert gerade nichts. Außer Viereck wollte ich jetzt nicht drücken, natürlich. Ja, würde ich auch nicht. Habe ich letzte schon, wo ich den Helikopter von der anderen hätte wollen zurückbringen. Und die wollen sie aus der Schusslinie bringen. Lass sie nicht Aber zum Glück ist es nicht ihre gewesen. Also, super. Und zum Glück habe ich den Fallschirm-Skill gekauft, weil sonst wäre ich auf dem Boden platt gedrückt gewesen. Hat das geklappt? Nein, das hat nicht geklappt. Mann, ich wollte damit den Gun können rausschiessen, das ist doch voll lahm. Ja, ich schwöre. Oh. So. Achtung, auch. So. Oh, der ist knapp gerade am Baum vorbei. Aber darüber müssen wir uns jetzt keine Sorgen mehr machen. Weiter so. Aber Das ist eben Flugzeug schön hat an auch- dem. Ja, das ist ein Bomber. Ja, es hat auch Raketen, oder? Voll, die bin ich da am Abwerfen. Aber für das muss ich eben die Sicht wechseln, weißt du, das ist ein bisschen. Darum habe ich eben Oh, gedacht, was? dass du das vielleicht kannst übernehmen, aber das finde ich jetzt gerade recht behindert, dass ich das alles selber muss machen. Generell tust du fliegen und der, der eben hinten dran hockt, tut zielen mit den Waffen und Bomber. Eigentlich. Ausser ja, die Minigun. Scheisse, das verkackt. benutzt generell schon eigentlich ein bisschen der Pilot. Aber der Rest, Ja. wenn es keinen Pilot hat. Zum Glück kann ich gut fliegen, Mann. Wow! Okay, die sind von alleine explodiert. Easy. So, Helis. Ja gut, die kann ich gut plätten. Du musst ihn abschießen, bevor sie zum Angriff übergehen können. Der links ist näher. Links ist näher, okay. Schau, ob das schon etwas bringt. Sie hat mir beim dritten Date das Fliegen beigebracht. Ich habe mich sofort in das Teil verliebt. Damals war alles noch einfacher. Ja, eigentlich schon, weil eine Kugel tut erst ab 1500 Kilometer anfangen zu senken. Ich nicht erwischen wieso. Wie bist jetzt du plötzlich schneller als der andere da gewesen, Mann? Sehr gut. Ja, ist das ein Heli? Ich habe das Gefühl eben nicht gerade. Doch. Ich sehe hure wenig da hinten. Schon. Ah, der andere ist, glaub ich, ein Fahrzeug. Könnte das sein? Ja, maybe. Sieht aus wie dort am Berg entlang am Fahren. Bye! Fast aus wie am 4. Juli. Ich sehe nur durch den Kopf, wie der Punkt weg ist. Aber geilen Kopf hast du. Dankeschön. Ich habe auch einen gesehen, den ich holen will. Ich weiss jetzt nicht mehr genau, wie ich ihn beschreiben soll. Doch! Wow! Okay. Uno, vielleicht sagt ihr das noch was? Ah! Ah! Ah, hab ich nicht gewusst, dass es von dem gibt. Okay. Hm. Doch, anscheinend eben. Da die Crazy Häsli. Das Ding ist nur, falls das Outfit muss halt dann auch passen, oder? Gut. Oh. Achtung! Da unten. Okay, weißt du Er was? fliegt nicht ganz langsam nach links, das müsste gehen. Sagem's. Ah, hab ich nicht ganz verrutscht. Ja, kannst du mit dem Flüger so in der Luft leicht bremsen, ohne dass er gerade abstürzt? Jein. Weil mit den Autos kann man ja auch nicht abbremsen und auf Null. Das Auto fährt einfach langsam weiter. Mit Heli oder Flugzeug habe ich das jetzt auch noch nie probiert. Flugzeug habe ich noch gar keins benutzt. Gestern. Ja, aber wie resistent ist der, ey? Der ist jetzt so oft so schön draufballert. Ich sehe es ja, wenn er gerade Mitte von deinem Kopf ist, dort wo du würdest sein. Mhm. Boah, Dude. Aber sowas von. Okay. Jetzt hole ich da mal noch mal ein bisschen Anlauf. Dann gönnen wir uns den. Voll. So, okay, jetzt kann ich ihn gut anfliegen. Noch 300 Meter. 250. 200. Daneben. 150. Ja, aber ehrlich, wie resistent ist der Sack gerade? Alter. Hure Wichser. Hey, aber das ist doch langsam ein Witz, Mann. Weißt du was, ich fliege. Ja, ich würde schon. Ja, nein, das ist blöd. Obwohl. Nicht rausspringen. Ja, eben. So, endlich, Bitch! Nicht wegen dem. Du darfst dich nicht zu weit von mir entfernen. Sonst bricht es einfach die Mission ab, sag. Okay. Mhm. Was, jetzt noch ein Flugzeug hinter mir? Wo? Ich hab nicht gesehen, wo es ist. Oh, das ist hure nah. Oh. Es ist unter uns. Hä? Vor uns. Oh nein. Okay, super. Gib's ab. Nö, Bitch. Nicht so, nicht so. So. Gott. So, ich muss noch die Zeit noch im Griff haben. Guck mal, in einer Stunde. In einer Stunde musst du gehen, oder? Ja, nur kurz. Ah, voll easy. Schnell vor dem Haus und wieder. Ja. Aber jetzt muss ich schnell aufs Klo. Bis Gönn dir. Oh, du Pisser, Alter, du musst gar nicht mehr, Mann. Yes, das wirst du. Gleich geht's abwärts mit mir. Kommt. Come on. Noch ein bisschen. Fuck this shit. So. Was ist das? Das war's. Nice! Gotcha, biatch. Don't fuck with Green J. Zucker! Was für eine Aktion! Du bist echte Konkurrenz für Nick. Sein Ego wird schneller Luft verlieren als ein Football der Patriots. Was klingt das so? So, wieder da. Jo, wir haben gewonnen. Oh, cool. Yeah. Hast gesehen, da ist gestanden, Mission abgeschlossen. Yeah. Mega. So, gut. Dann machen Ja, ist wir nur der Flüger gewesen, oder ist noch mal einer gekommen? So? Nein, ist nur der gewesen. Okay, cool. So, und dann müssen wir da hinten, hä? Okay. Oh, super Landung. Ah, genau, das habe ich befürchtet, dass der eine jetzt dein Ernst. Nein! Fuck! Ich steig aus, genau da am Boden, cool, ohne Kratzer, ohne nichts, genau, weil er da am Baum ankommt. Mega. Jetzt kann man sogar noch mal einsteigen, er ist nicht explodiert und hat immer noch seine Flügel. Mach was draus! Ja. Du kannst nicht rückwärts. Nein. Er ist hängen geblieben. Du kannst nicht. Ja. So, hallo. Gut. Dann gehen wir jetzt mal. Trifft John Seed. Komm, komm, Brudi, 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 komm. Komm grad, komm grad. Feuerwerk. Voll, voll. Sowieso genug Material, gerade noch mal kurz. Ah! Herstellen. Herstellen. Super. Da bist du. Super. Der Gunnar. Wie geht's? So, also, jetzt gehen wir zuerst einmal da in den Shop, oder? Hallo? Wieso? Hallo? Ah, ich muss zuerst da die Mission machen, bevor ich irgendwas anderes kann machen. Okay. Ist alles zu gerade. Noch alles abgeriegelt, ja. Ja, voll. Ja gut, dann halt, oder? Aber da steht Open. Open the door now. The police is here. So. Ja dann. Are you ready? Yep. Easy. Au. Oh, sorry. Ah. Ja. Wie das so einfach wäre, wir sind das zweite ihr Wichsers. Guten Morgen. Der hat gar keine Zeit gehabt, K.O. zu hauen. Ich hätte ihn geschüttelt Ich gegönnt. möchte jetzt schon schreiben. Nicht kaum. Die Sünde. Das ist fake. Die Sünde muss bekannt sein. Der tätowiert mich gerade. Du Arsch. Verbergen wir unsere Sünde. Wehe, wenn du mir ein Schweinli oder so etwas tätowierst, Mann. Du wirst dich nicht länger verbergen. Oder irgendwie so ein schwuler Cowboy, so Brokeback Mountain Style. Ja, aber der macht doch immer das Tattoo, wenn er sie selber hat, oder? Ja, safe. Ich glaube eben, Jähzorn hat er gesagt, schreibt er. Perfekt. Wenn der Prophet nicht zum Berg kommt, bringen wir den Berg zum Propheten. Fangen wir an! Und wie können wir die gleiche Person sein? Was läuft falsch bei euch? Ja, schon. Bist auch hinter der Blonden? Ja, voll. Voll eben, das geht nicht auf. Ja, komm, jetzt nicht mit so Sachen. Da, Klar. das ist egal. Wir sind hier versammelt, um zu bezeugen. Versuchen wir es nochmal. Liebe Gläubige, wir sind hier versammelt, um zu bezeugen, Liebe Gläubige, wir sind hier versammelt, um zu bezeugen, wie die Willigen Buße für ihre Sünden tun. Wie die Willigen Buße für ihre Sünden tun. Legst du, Nick Rye, deine Hand auf das Wort von Joseph? Legst du, Nick Rye, deine Hand... Fick dich. Nee, ich unterwerf mich niemals diesem Psychopathen. Der Typ sieht irgendwie aus wie der Daryl von Dings, von Walking Dead. Aber was ich gemerkt habe, die meisten Charakter, ob Bart oder ohne Bart, sehen aus wie der Psychopath. Vom Gesicht her. Seine zwei Brüder, alle, nimmst den Bart bei allen weg, haben alle genau das gleiche Gesicht. Nick. Er heißt Daryl. Ja. Voll. Ja, ich tu Buße. Was? Daryl Warum? Creed. Gib nicht auf, Alter! Was für Buße? Nein, Mann, Daryl, oh. Du bist der Lieblingsschauspieler. Ja. Ey, Sally. Haben sie ihm das aus dem... Aha, nein, sie haben ihm das aus der Brust geschnitten. Ey. Und, wie hast du es? Ja, Also super, ist das super. Sein linke oder rechte Titel? Ich glaube, das ist der Teil, wo er da gerade reingeritzt hat, Greed. Du bist Der hat er ihm, mega glaube ich, leislich. rausgeschnitten. Was? Du bist gerade recht leislich, Adi. Ich höre dich nicht. Das Wort von Joseph. Was wird langsam besser. Das Wort von Joseph. Bekennst deine Sünden und gibst deine Warte, Verfehlungen zu. ja, das ist Bekennst deine Geht Sünden so. und gibst Gut. deine Verfehlungen zu. Ja. Sag ja. Fall Guys. Nein, ich sag nein. Kommen wir drauf. Kommen wir drauf. Nein. Fall Guys. Leider. Ich sag nicht ja. Los, verschiessen denn. Ist mir scheißegal. Dürfen ich auch? Sie verschiessen den gar nicht. Sie hauen den nur. Ja, dann hauen den noch ein bisschen. Ich find das lustig. Los, gib ihm. Ja, ich kann eben nichts machen, das ist das Lustige. Bam! Soll ich ja sagen, Bro? Ja, ich würde am liebsten den Typ da, der das Buch mir entgegenhebt, jetzt einfach auch eine reinhauen. Aber es geht nicht. Ja. Okay. Oh nein, das hat getroffen, sorry. Oh, Eben, es hat verdammt. getroffen. Ich hätte doch sollen ja sagen. Ha, ich hätte das Buch sollen nehmen. Verdammte Scheiße. So. Fuck off. Bam. Hedgebank da. Oh, sorry. Geh mit Mary und beende das hier. Oh, da ist ein cooler Truck. Ja, eben, ich habe einen ähnlichen, nur meiner hat noch Rocket Launcher vorne drauf. Okay. Ja, fahr. Ja, klar, jetzt steigt er hinten rein. Warte. Kann ich jetzt nicht irgendwie... Nein, es ist immer noch alles zu, sowieso. Wenn er mich verarschen, dass ich nicht darf fahren, weil das deine Mission ist. Sitz rein, du darfst schon fahren. Nein, eben, ich kann nur ein- und aussteigen und jedes Mal geht er hinten rein. Ah, was? Ich habe stationäres Geschütz, ich habe keine Mir andere steht eben, betritt den Schützenstand des Trucks. Aha! Ah, ich glaub, sie fährt, Bro. Aha. Ja, dann Ja, warte. gut. Nimm du den Platz von dort, wo du Nein, musst. nein, geh oben, ich kann ja die Knarre Ich da, kann mal ist in schon eine andere gut. Party, Kollege kommt eben Fallen Guys. Voll easy. Viel Spaß, Brudi. Gangster. Ah, warte, das sind unsere. Ui, okay. Hey. Ja, waren mal unsere. Explodier doch. Ja, was hinter uns? Hinter uns sind ja gerade Verbündete gewesen. Jetzt muss ich das Flugzeug abknallen. Geil. Weiter so, Deputy. Schieß sie ab, sonst sind wir tot. So. Hinter uns! Achtung, ein Bomber! Halt diese Flugzeuge auf! Ja, ich probier's, wenn es würde ins Sichtfeld bekommen. Ja, das würde uns mitreißen. Okay, das lasse ich mal. Ja klar, nachladen den Scheiß. Ja, okay, ich muss mal aufhören, amigs die ganze Zeit schiessen. Ja. Überhitzt halt auch mal, ne? Ja, ist egal, ob er gerade ob er nachgeladen hat, er überhitzt immer noch voll. Mhm. Jetzt was vor uns? Nicht mehr. Du Mädel, kannst du fahren? Das ist John Seeds Flieger. Er ist tot. Zählt's für dich, wenn ich die Sachen für dich abschiesse? Ja. Cool. Das habe ich bis hierher gehört. Du musst einen Sektensilo getroffen haben. Die sind randvoll mit Dünger, aus dem die Peggys Sprengstoff herstellen. Dasselbe Zeug, mit dem diese Arschlöcher Nick und mich angegriffen haben. Schalte sie alle aus. Mein Vorschlag? Nimm Nicks Flugzeug. Der hat bestimmt nichts dagegen. In der Luft. Du musst ein Flugzeug finden. Ja. Okay, ich würde sagen, das Mal darfst du fliegen. Mach nichts, wenn wir mal abstürzen, das ist schon easy. Ah nein, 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 jetzt kannst du schiessen, wenn du willst. Oder wie... Wichsers mal killen. Ah, scheiße, du gehörst zu uns. Ja, sie ist Kollege. Und es hat zwei Flüger, hey, wenn wir wollen. Ah ja. Ja gut, dann ist das erklärt, oder? Folge ihm. Das ist Nur in dem Haus hat es noch ein paar, die da Aufsicht haben. Ist egal, ist egal. Und voilà, hat keine mehr. Ja, super. John entkommt! Auf und davon! Ja klar, und da kann ich auch nicht vom Geschütz auf... Weißt du was, ich komme trotzdem, glaub's, mit dir in einen Flüger, weil es hat noch das Geschütz, das man kann benutzen Sag Bescheid. Okay. kann. Also willst du fliegen oder schiessen? Ja, ich fliege sonst. Sind Sie ready? Ja, bin hinten drin. Also. Dann gehen wir direkt rauf und gehen go zerstören, oder? Ich fliege volle Pulle. Aber wir sind halt scheiße langsam. Aber wir kommen schon näher. Anscheinend ist er noch langsamer. Der Vater gab dir eine Chance zur Erlösung und du hast sie weggeworfen. Sieh nur, was du getan hast. Sieh den Jähzorn, den du entfesselt hast. Nein, genau, der letzte ist der Jacob. Voll. Der letzte Boss. Der erste ist der John. Ich bin jetzt die ganze Zeit verwirrt gewesen, weil ich Jacob im Kopf hatte. Aber der Jacob, das ist der Evil Motherfucker. Nach dem Jacob kommt dann Big Boss. Wenn du willst, darfst du auch ein bisschen links von ihm fliegen, dann könnt ihr auch ihn ballern. Okay. Links oder rechts, weil ich kann nicht gerade Okay, weißt du was? Dann machen wir das doch. Noch ein bisschen links, dann könnt... Ist das sein Ernst? Der hat uns jetzt einfach gewonnen-hittet. Ja. Okay, das ist eine blöde Taktik gewesen. Aufgeben. Nein, das geht doch nicht, ey, dass die Flugzeuge so etwas vom aushalten und die oder uns einfach so in One-Hit. Ey, na komm. Und ich habe meinen Rocket Launcher gerade nicht mehr. Fuck den. Diese Bombe ist für dich. Ich respawne gerade, Moment. Und der hat ja hure viel Leben, was soll der Scheiß? So, gut. Wir respawnen. Und dann mich trifft. Wo ist er? Dort. Ich totale Verarschung. Bye. So, jetzt müssen wir es nur noch go einsammeln, wenn er dann abgestürzt ist. Gut. Weißt denn du jetzt so schnell down? Alienwaffe. Und ich habe mir überlegt, nachher, wenn wir dann die Mission haben, genau, so, wenn dann wieder alles normal ist, dann können wir irgendwo, wo Waffen rumliegen, kann ich dir die droppen. Okay. Yes, sir. Aber dann kannst du sie einfach so ersetzen und etwas nehmen und dann kann ich sie nehmen. Ganz genau. Aber indem ich ja kein DLC davon habe, kann ich sie trotzdem nehmen, meinst du? Müsste gehen. Geil. Wenn ich sie dir droppe, müsste das eigentlich gehen. Cool. Ja, mal gucken. Yes. Hast du das? So. Das stimmt nicht. Sieh dich doch um. Die Welt steht am Abgrund. Du spürst es in deinen Knochen. Siehst du die Schlagzeilen? Siehst du, wer an der Macht ist? Nein. Du willst den Schlüssel, weil du glaubst, du würdest Menschen retten, aber die sind schon in Sicherheit. Nein, ihr geht mir auf den Sack und ich will euch alle umbringen. Einen Plan. Mhm. Du verstehst nicht. Du glaubst nicht. Es ist dir egal! Bitch, logisch ist es mir egal. Ich kann im Helikopter wegfliegen und ihr Nuttensöhne haben uns wieder runtergezogen. Selber schuld. Don't fuck with me. Ja, Smoker? Don't fuck with us. Oh no. We will kill this bitch. Ah, er ist schon tot, stimmt ja voll. So, plündern. Wie ist schon tot? Ist das nicht der Big Boss? Nein, das ist der erste kleine Boss gewesen. Ah, das ist der kleine Bruder. Voll. Ah, okay. Eben, ich habe dir ja gesagt, die sehen alle genau gleich aus, die drei Brüder, Mann. Ich trommle alle zusammen, die ich kriegen kann, und treffe dich dann dort. Aber du musst sofort los. Niemand weiß, was ihnen Eden's Gate nach all dem antun wird. Yeah, gibt's eine Runde Fußball? So, jetzt will ich aber schauen, liegen da nirgends irgendwie Waffen rum, dass ich die schnell könnte droppen. Also da hat's noch etwas. Lesen. Aha, bla bla bla, aha, okay. Juckt mich nicht. Gut, dann klettern wir mal da rauf. Vielleicht hat es auf dem Dach aus irgendeinem Grund eine Waffe. Goal! Wir können schnell rausgekickt von unserem Areal. Oder ihrem Ex-Areal, so gesagt. So. Kann ich dir da nicht irgendwie... Nee, das kann ich jetzt nicht einfach so droppen, schade. Okay, ja gut, dann schauen wir mal da rein, vielleicht da rein. Ah, da bin ich ja gerade gewesen, okay. Gut, interagieren. Oh, da hat's noch ein Zettel voll. So, ich öffne dem Tür. Türe offen. Hast du dort auch keine Waffe gehabt? Nö. Wir haben nur ein kleines Dokument zum Lesen. Nee. Au, au, muss mein Knie ausstrecken, tut weh, au. Achtung, falls, da hat's noch ein Explosivfass. Cool. Also vielleicht hätte es da Gegner oder kommen noch. Es kommt noch. Ziemlich safe. Au! Falsche Waffe gsi. Ups. Hab ich nicht gewusst. Ja klar, Molotov. Du brennst einfach in der Luft. Ja. Ja, okay, die machen Puff. Are you still alive? Ja, voll. Very good, very Ah, good. schau, da hat's eine Shotgun zum Austauschen. Okay, sehr gut. Willst du gerade die, die ich da in der Hand hatte? Mit der musst du einfach aufpassen, dass nicht Dings nimmst. Ja. Ah nein, ich kann dir die gerade nicht. Verdammt. Kann ich dir den geben? Ja, das geht. Ist das eine Shotgun-Alien-Waffe? Das ist ein Sniper sozusagen. Aber du kannst sie auch ganz normal so benutzen wie eine Shotgun oder so. Wow, geil. Und unendlich Munition hast du auch, also. Ja, sehe ich. Oh, warte, hat nur da liegen die ja noch mehr Energie. Waffen. Dann kann ich dir doch die noch droppen. Ist das jetzt die? Warte, Achtung. Ja, das ist die. Wo liegt die Knarre? Wo liegt sie? Da? Kleine Pistole. Da. So, jetzt da. Der Vernichter. Gut, ich nehme die aber. Au! Oh, ja, okay, die hat eben nicht zu nah. Genau. Geil. Jetzt gehen wir ab. Ja, Mann. Sehr gut, jetzt bist du ausgerüstet. Jetzt haben wir Freude, oder? Voll. Ah, und dann kann ich das sogar dir da noch droppen. Das Ding. Fuck. Falscher Knopf. Und what's that? Das musst du mal machen, wenn einer näher vor dir steht. Also nicht auf mich, gell? Es bringt ihn um. Also. Ah, wirklich? Ja. Ich schaue nachher. Ah, nein, was mache ich? Gib zurück. Beginnt für euch alle ein neues. Eins voller Frieden So. und Liebe. Eins, in dem ihr mich als Gut, und ich nehme jetzt da die da, die kann ich da halt nicht droppen, weil sonst habe ich keine mehr. Ah, ja, müsste ich auch nicht. Ich kann nur 3 tragen im Moment. Ah so, ah voll easy, okay. Müsste die Story eben weitermachen, um die 4. freischalten. Ja so, sind wir dran, sind wir dran. Voll. Okay, jetzt müssen wir ja nicht schleichen. Weißt du was, ich lass doch dich mal ein bisschen Spass haben, gönn dir. Hey du! Ja, Okay, das dann ist trotzdem ein... Nein, ich habe kurz weggemacht. Aha, okay. Ja, ich habe beim Boden trotzdem noch mit dem Sniper draufgeschossen. Ja, das sind da die Panzerten, weißt du. Ja, voll, die habe ich nicht gern. Cool, okay, für ich hab's gesehen, wenn's, Okay. was passiert, wenn er zu nahe kommt. Sehr gut. Die Waffe schwebt einfach so um deinen Arm herum, Mann. Okay, da kommt man nirgends an. Easy. Na dann? Ich muss einfach damals schauen, gell? Falls irgendwie neue Waffen am Boden droppt, muss ich schnell aufnehmen und dann wieder auswechseln. Ja, gönn du dir, gönn du dir. Damit ich sie im Inventar bekomme, oder? Gönn du dir, alles gut. Falls du irgendwie mal eine vergisst oder so, kannst du mir auch einfach sagen, ich kann dir sie wieder geben. Voll. Ah, und falls mir nicht genug näher ist, dann spickt es einfach kurz weg. Ja, ganz genau. Ja. Nein, die sind zu weit weg. Ja, die übernehme ich sonst schon nicht so ein bisschen. Dahinter verstecken bringt ja nichts. Das ist so. Ah, warte, nein, das sind nicht unbedingt böse. Tut mir leid, tut mir leid. Zum Glück bist du noch nicht gestorben. Oh ja, voll. Hey. Ups. Ja, aber... Ja, komm, den anderen kann man nicht alleine lassen. So, hat's da noch irgendwas, was du vielleicht nicht hast? Die ersten Zivilisten, die ich ohne extra kill. Ja, same. Letzte, ich habe einen befreit, gell? Dann steige ich in den Helikopter rein und der Vollidiot bleibt neben dem Helikopter stehen. Und ich habe nicht gesehen, wenn ich kurz hin und her schaue, dass der Helikopter auch gerade dreht. Ja, Fluff hat sie in Heckenrotor genommen. Und dann zeigt mir, ja, kill nicht unbedingt unschuldige Zivilisten, das zerstört einen Ruf. Ich habe nur gefunden, fick dich, was hat er immer noch dort zu hängen? Hätte entweder sollen einsteigen oder Alter, was haben die immer noch da zu hängen, Mann? Bist frei, auf was wartest? Ich hab's jetzt da auf die Dinger da bezogen, weißt du? Oh, ja. Aber es ist doch schön, wie die da dekorieren. Also ganz ehrlich, ich finde, das hat Style. Wenn Okay, schon schon. Leichendeko, dann so etwas, oder? Ja. Ja, die da sind hässlich, aber der da ist geil. Ja, es tut schon weh, wenn du so vorstellst. Er ist nicht vom Geweih in der Art, wie man es denkt, aufgespießt worden, sondern das Geweih wächst ihm so aus dem Oberkörper raus, wie das aussieht. Mhm. Wow. Oh. Ruhig, ruhig. Hallo, ouch, ich bin's, Musa. Au. Hey, jetzt chill den Leben! Du hast schon keine Chance, Mann. Komm down! Fußtritt in dein Head. Ja, Mann, aber wir müssen das so annehmen. Oh, sie hat mich erkannt. Oh, wow. Oh, oh, super. Voll, das ist die sogar, ja. Ja. Ist ja die erste, was vom Heli rausgezerrt haben. Irgendwas ist hier passiert. All die verfickten Peggies sind hier rumgerannt. Alle Türen fingen an, sich zu schließen, uns alle einzusperren. Ich dachte, ich würde hier nie wieder rauskommen. Echt? Bist du so scheiße? Heißt, du wärst da nicht allein rausgekommen. Easy. Voll. Immer müssen die Rookies helfen. Verdammte, verfickte Stück Scheiße! Das ist nur ein Bild. Voll, und das Bild hättest du auf den toten Kadaver können draufschmeißen. Ja, voll. Wäre lustiger gewesen. Voll. So Jackass-Style. Shabam! Ja, ey, du redest von Jackass. Der kleine Gnome, also der Wrestler-Zwerg von Jackass ist Mittwoch gestorben. Was? Ja, Mann. Der Wee-Man? Ja, Mann. Die anderen. Okay. Scheiße, rest in peace, Mann. Voll, Mann. Der geilste Sieg von Jackass. Und dann fackeln wir. Krass, krass. Zuerst stirbt Ryan Dunn, dann der Wee-Man. Was der Ryan, der Ryan, der wo Wildlife noch gemacht hat danach. Der wo Jackass gegründet hat. Hey, komm schon. Ja, mit dem Bart so. Hat meistens einen Bart gehabt. Der dickere ein bisschen. Er ist ja oft eben mit dem Zwerg ein bisschen in der Rolle gewesen. Nein, nicht der Preston. Okay. Ja, ich habe von den Namen... Der beste Kollege vom Bam Margera. Ah, der Kollege von Bam. Oh, scheiße. Der ist ja selber auch in Viva la Bam dabei gewesen. Mhm, ich glaube, ja. Also es ist... Okay, ah, fuck. Ja, der ist vor ein paar Jahren, hat er einen Autounfall gehabt. Das ist ja der, der auch Schauspieler damals. Entschuldigung! Ja Fast and Furious. Oh scheiße, nein, ich habe auch geschossen. Du auch? Ah, das bist ja, du gewesen. Tut mir leid. Stimmt, ich habe ja das Laser-Ding. Voll. Ja, ich habe das Boom-Pistol. Sorry, ich habe nicht aufgepasst. Ja, scheiße. Ja, dann wird wahrscheinlich, jetzt haben sie eben erst gerade vor kurzem gesagt, dass Jackass 4 wird kommen. In dem Fall wird jetzt das gleich wieder ein paar Jahre verschoben werden, wenn es überhaupt kommt. Ja, ehrlich, Jackass ohne die Also ich verstehe es natürlich, weißt eben, das... Ich könnte das auch nicht einfach so witzig weitermachen, wenn gerade einer von meinen besten Bros gestorben wäre, Mann. Also, Schon nur damals, wo der Bam und der andere eben austreten sind, ist für mich das nicht mehr Jackass gewesen. Voll. Eben der, wo du sagst, der gestorben ist noch. Der andere. Der Ryan Dunn, voll. Voll. Weil der Steve O hat ja den ganzen alleine noch weitergemacht mit seinem Wildlife irgendwie. Ja, voll. Psychospiele da mit Tiersachen in die Unterhose, Krabben und so Sachen. Genau. So voll abgefucktes Shit. Steve-O-Style halt. Voll. Ja, er hat ja Jackass kreiert. Ja, ich liebe den Steve-O, Mann. Und der Bam hat nachher nebendran sein Viva la Bam gehabt, da, wo er die ganze Zeit nur seinen Vater stresst, ehrlich. Ja. Hey, Ja, der Vater das finde ich auch ein bisschen so. Steve O schon längstens mal zu Tod geprügelt und meinst dann den gesagt, Bam? und macht Spass, so aufzuwachen, du Wichser. Du meinst den Bam, hä? Ja, eben. Voll nicht der Steve-O, der kann Jeden nichts dafür. Morgen. Nein, nicht der Steve O, voll der Bam hat jeden Morgen seinen Vater mit irgendwelchen Schlägen geweckt. Hey, Ja, sorry. voll. Sein Vater hat sich das alles machen lassen, nur wegen dem Geld, das ihm gekommen ist. Ja. Nicht wegen dem Rest. Bruder, wo bleibst du? Ja, ich weiss nicht, du bist einfach runtergejumpt. Ich kann Ja, da Angst kommst haben, du? runterjumpen. Nein, dahin. Okay, eben. So, gut. Wo willst du? Links oder rechts? Sagen wir es links. Gut, ich gehe rechts. Zerstör die Konsolen, das ist der einzige Weg, die Hohoho. Leute zu befreien. Ich meine, da wär's sicher. Auf Jag sie hoch, beeil dich einfach! Jag sie hoch, Bruder. Autsch. Im Suchgebiet. Also, was wollen wir suchen? Einfach da auf die Automaten da, ein paar davon gehen kaputt. Achtung, da hinten! Wow, ich bin zu nahe gewesen, wo er explodiert ist. Pluff! Lebst du noch? Ja. So. Oh, was ist Da das für ein hat's noch Baseballschläger? Okay, nichts Spezielles. Ich kann schon da anschauen. So. Oh, der ist knapp bei mir explodiert. Evakuierung. Okay. Ich glaube, wir müssen wieder zurück. Autsch! Der ist schon wieder zu nah an mir explodiert. Ja, das kann passieren. So, klettere auf das Silo. Irgendwo da hinten, ha? So. Ja, eben die da, die ich jetzt gerade habe, ist die geilste. Die gebe ich dir dann auch noch. Ja. Ah, genau, jetzt müssen wir da alles raufklettern. Voll. Elektrisches System abgeschaltet. Und wie So. das? So, da. Na bitte. Ah, okay. Dich nach oben vor. Diese Dinger wurden schon ewig nicht benutzt. Wenn also was klemmt. Ja, ich habe voll der Fälle auch da die... Nein! Natürlich hat er sich nicht wollen heben. Nein, das kann's doch nicht geben, Mann. Warnung. Aber was, ich bin nicht verstorben, ich bin da nur im Wasser. Ja. Kannst du noch mal Bitte eine probieren, alles geordnete gut. Evakuierung durch. Verdammt! Man So, kann ich nicht gehe alles safe auch noch irgendwann, aber... Sektion für Sektion machen. Also das Ding ist, ich check nicht, dass ich da überhaupt runtergehe, indem ich die scheiß Schnur habe, sogar zum höher klettern. Die Idee, Rogi. Klettere weiter. Wenn du fast ganz oben bist, kommst du zu einem Raum, in dem die Sekte ihre Bliffe und Benzintanks lagert. Führen Sie bitte eine geordnete Evakuierung durch. Psst. Nicht nerven. Warnung. Ach komm. Systemfehler. Oh oh. Systemfehler. Ich einfach an die Wand schiessen und der spickt trotzdem so hinter. So geil. Gefahr. Ach so, das tut aber brauchen. Ah. Okay. Notfall. Okay, chill kurz. So. Schieß auf die Benzintanks. Yay! Ui. Notfall. Ups. Entschuldigung. Führen Sie bitte eine geordnete Evakuierung durch. So, ein bisschen Bliss verteilen. Ein bisschen Leute verflüssigen. Oh, Achtung, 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 nicht rauslaufen gerade. Oh, gerade weil er retour von Sport. Entschuldigung. Egal, halt schnell wieder. Luftfilter kompromittiert. Deputy, der Tja. Widerstand kommt dir helfen. Au. Wir treffen uns oben, Deputy. Öffne die Luke. Ja, was? Wieso Are you das dead? denn? Nein, Erste noch nicht. Hilfe set. So. Führen Sie bitte eine geordnete Evakuierung durch. Brenn, Wichser. Burn, burn, burn in the burning Ja, ring of was? fire. Ich gestorben. Warte, ich kill dich. Komm hoch, Brudi, komm hoch. Überlebe. Ah, was? Okay, ja gut. Probieren wir mal überleben. Evakuierung durch. I fell into a burning ring of fire. Geordnete Evakuierung durch. I went down, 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 the flames went higher. Du, hallo? Die Säcke. Ah, cool. Tja. Ja, ich grad so lustig gewesen, der Helikopter dort in der Luft und dann macht's Boom. Juhu! Läuft. G-Unit! Wow, Holland Valley, dort will ich auch wohnen. Hat sicher schönes Gras, wo wächst. So, Natürlich. ich bin gerade wieder da, gell? Genau so muss auch wieder schnell. Hey! Gottverdammt! Sowas habe ich hier ja noch nie erlebt. Wir haben dich nicht grundlos gerettet. Hey. Du hast uns was zurückgegeben, das wir schon verloren glaubten. Hoffnung. Egal was passiert, wir stehen hinter dir. Hey. Das war höllisch gute Arbeit, Rookie. So wie ich das sehe, hast du jetzt hier das Sagen. Und wenn du irgendwas brauchst, sag einfach Bescheid. Ein Siegel ward geöffnet. Mein Bruder John wurde von wenigen geliebt. Von vielen gefürchtet. Missverstanden von allen. Außer mir. Man wurde nicht als Monster geboren. Er war noch ein Kind, als unsere Familie auseinanderbrach. Er war liebevoll, gütig, voller Freude. Und somit ein leichtes Opfer. John war nicht perfekt. Und er war nicht immer gut. Aber er war mein Bruder. Und die Verantwortlichen für seinen Tod werden bestraft. Das verspreche ich euch. Ist er am Labern. Wieder da. Soll ich auch. Das war der letzte. Gut gemacht, Deputy. Du hast der Sekte einen gehörigen Dämpfer verpasst. Einen riesigen Dämpfer. Du hast sie regelrecht kastriert. Jetzt werden sie vorsichtiger sein. Das sollte dem Widerstand das Leben leichter machen. Weiter so. So, also. Cool, auf $400 Below. Dollar. Lol. Dann schauen wir jetzt um, ob vielleicht irgendwo eine Waffe liegt, dass ich dann die da noch kann droppen. Mhm. Ja, warte, ich schaue zuerst einmal, ob ich sie bei ihm immer noch wieder ausrüsten könnte. Mhm. Weil falls nicht, dann bringt es nicht. Aber falls ich sie tatsächlich zur Verfügung habe... Tausend Dank. Ja gut, bringen tut es schon, zumindest solange du bei mir bist. Ich kann sie dir ja immer wieder droppen. Voll, ja, es zeigt zumindest dann nirgends an, dass ich sie wieder könnte ausrüsten könnte, die, die du mir gegeben hast. Warte, ich schaue auch schnell nach, wo sie bei mir ist. Ja, die Pistole wahrscheinlich bei den Pistols. Ja, nein, eben nicht. Warte kurz. Ah, okay, dann bei der Special ganz hinten. So, ja, ich glaube. Ich schaue mal. Ich habe den Flammenwerfer, ich habe meine Angel. Nein. Nein, die sind da nicht da. Nicht. Ja, bei vorgestellt müsste es ganz unten sein, genau. Ja, sind es auch nicht. Okay. Alle drei sind es nicht rum. Eben, ich habe das DLC nicht. Nein. Ich habe sie, solange ich sie habe. Und sobald ich sie wegtue, habe ich sie nicht mehr. Okay, aber weißt du was? Dann rüste ich da mal noch kurz. Aber gib mir sonst eben die, die du meinst, dann tue ich da die kleine, die da nur von näherem zu gut ist, weg. Okay. Ah ja, ich weiß, welche du meinst, ja voll. Ja, voll. Mach das, mach das. Das Desintegrierteile. Hey Hund, musst nicht wegrennen, ich hab doch nicht auf dich gezielt. Du bist irgendwo auf der anderen Strassenseite gewesen, ey, du musst gar nicht auf mich zielen da, was läuft bei dir? Wieso zielst du auf mich da? Soll ich dich desintegrieren gerade? Du entscheidest. Ziel noch einmal auf mich. Noch einmal. Komm. Mach jetzt nicht Stil. Voll eben. Ah, jetzt auf einmal schaut sie auf die Wand, nicht mehr zu mir. Ah, schon spät. Hast versaut. Ich kann sie nicht mal killen. Willst du mich jetzt gerade veräppeln? Doch, ich kann es killen. Aber die Gönner hat vorher gerade nichts gemacht. Da ist dir hoffentlich eine Lektion, Bitch. Du zielst nicht mit deiner Waffe auf mich. Okay. Du gerade genauso wenig da. Wieso hast du ein rotes Teil über deinem Kopf? Mädels. Beruhigt euch. Hört auf uns zielen, dann schiessen wir auch nicht nochmal auf euch. Ganz genau. Jetzt gehen wir mal schauen, ob da sonst noch irgendjemand rum ist, der Waffe will, dass ich dir die andere Waffe schnell geben kann. Ja, jetzt haben wieder wenigstens beide ein weißes Kreisli auf dem Kopf, sind sie wieder happy, weil wir sie da, geheilt haben. Der stirbt. Sehr gut. Aber er hat keine Waffe gedroppt, verdammt. Okay. Hallöchen, Papöchen. Ah, das bist du, den kann man nicht umbringen, okay. Dann liegt da innen vielleicht irgendwo eine. Zum Glück warst du hier. Ey, ist einfach nur so eine strube Idee, aber ehrlich, ich habe gar keinen Bock, das jetzt auszudrücken. Was? Ist nur so ein Witz. Nein, ich sag's jetzt eben gar nicht, ehrlich, nein. Ich sag's dir falsch später. Hast ja gesehen, oder? Ich habe den Kadaver aufgenommen. Frag mich nicht, wieso der Straubgedanke in meinem Kopf durch ist. Cool, ich habe menschliche Sexbook. Es fühlt sich gut an, wieder in Falls End zu sein. Ich hab's vermisst. Schlimm, scheiße, schlimm. Ja, jetzt. du, die gehört jetzt dir. Ui. Nein, Das ist ja, jetzt eben. dein Eigentum. Ich kann nur ein paar Tage geniessen, nachher verfaul's. Brauche einen neuen Kadaver. Ah, Ja, ich scheiße. Die strauben Gedanken, wieso haben die müssen durch den Kopf? Fuck. Okay, da hat's gerade nirgends irgendwie jemand mit Waffen, wo man kann umbringen. Da sind hey. Na, wenn der einen verarscht, da hat's gerade einen fliegenden Flüger. Nimm ihn ins Visier, auf einmal. Er macht Puff in der Luft und ist nicht mehr da. Du hast uns alle gerettet. Danke. Es geht los! Hure. Und was ich auch noch cool finde, ist jedes Mal, wenn du so neben von diesen Altzivilisten irgendwie einen Schuss ablässt, wie alle gerade austicken. Oh, what the shit ist das gewesen? Ja, voll. Warte mal. Oh, ey, nur eine Frage so. Hä? Hörst du amigs bis zum Schluss die Telefonnachrichten? Ab und zu, ja. Also nein, Weil wenn eigentlich du das meistens. machst, dann ab und zu kommt eine Mission auf der Map. Ja, voll. Und ich habe auch gemerkt, wenn du mit manchen Leuten redest und dann einfach weglaufst, dann passiert nichts. Du musst eben neben ihm bleiben, ihm fertig zuhören und erst dann passiert falls was. Mhm. Was ist das? Ah, nehmen. Hey, da hat's einen Safe. Ja, voll, aber der muss Dings Ja, haben. kannst Ich kann jetzt auftun, ich habe jetzt das Ding geholt. Ah, cool. Jetzt eben gerade von da die Dinge am Ja, sonst eben kein Problem. Ich habe genug Material, um da Fernzündungssprengstoff anzusetzen. Voll easy. Nochmal kreieren. Voll easy, voll easy. Ich kann aber schauen, ob, falls mir's knackt, statt explodieren, ob mehr Beute drin ist. Mhm. Ich habe das eben noch nicht freigeschaltet, um das knacken. Mhm. Komm, ich tu da schon mal einen Zünder an. Musst einfach auch schnell raus, falls. Ja, warte. Aber warte bitte kurz, gell? Eben, ich bin Ja, da noch am sowieso, du bist Durchlassen. grad Spreng mich nebendran. jetzt nicht in die Luft, bitte. Nö. Ey, darum teile ich's ja mit und mach's nicht Easy. einfach. So ein Sack bin ich jetzt auch nicht, nachdem du mir da 3 geile Waffen gegeben hast. Oh, voll, ich seh grad, du hast ja schön fett geredet schon. Ja, voll. Wow. Mhm. Brauche ich nicht. Ey, eine Frage. Genau da, wo du jetzt bist, eins links, ist ja die Taschenvergrösserung, voll Reisetasche. Mhm. Ja, jetzt eins oben, oder das zweite von dem... Ja, voll. Genau. Wo ich das rein da habe, es steht ja, trage noch mehr Gegenstände im Inventar mit dir. Verbesserungen funktionieren nicht im Arcade. Mhm. Aber irgendwas ist da gestanden bei mir, dass ich mehr Primärwaffen kann tragen oder Handwaffen. Und trotzdem Ja, voll. kann ich nur zwei tragen. Weißt du, von Baseballschläger oder einem Knüppel. Du musst weiter upgraden. Ja schon, aber nur durch das müsste ich mehr solche Waffen können tragen, wie ein Baseballschläger. Müsste ich 9 können tragen, zeigt's mir an. Also schau Aber da. ich kann immer nur zwei tragen. Ja, die dritte Waffe habe ich schon, voll. Die vierte muss ich eben noch freischalten durch Missionsfortschritt. Aber das andere eben, wegen Primärwaffen und so, wo auch dort wäre, das hat's mir nicht upgradet. Ja, wart's einfach noch ab, das kommt schon noch. Ja. Weil es zeigt mir an, ich könnte 9 Baseballschläger mit umschlägen. Aber ich habe immer nur 2 dabei. Und wenn ich etwas Neues finde, muss ich es umwechseln mit dem Rest. Obwohl es mir zeigt 2 von 9. Okay. Und das finde ich komisch eben. Weil am Anfang hat's mir angezeigt, 2 von 2 und mehr kann ich nicht tragen. Aber egal, eben, wenn's nachher noch kommt im Verlauf. Ja. Was ist das? Gut, noch eine Viertelstunde. Okay, was haben wir da so? Okay, komm, dann hauen wir uns doch noch das rein. Autsch. Cool. So. Easy. Ah, schau, da kann ich jetzt wechseln. Da, ich habe einen Ort gefunden mit Waffen und dann machen wir kurz diesen da. So, und jetzt habe ich dir da die beste Waffe angedroppt. Yeah. Fuck. Ah, da, Takedown Master. Voll, den kann ich jetzt nehmen. Ey, ich habe mit dir da die kurze Zeit jetzt 8 Punkte bekommen. Hey. Ist geil. Ja, Mann. Ja, aber geh weg eben, meine... Es ist scharf. Ich mach einfach R1 und zünden. Nein, warte. Kann ich meinen Sprengstoff wieder wegnehmen? Ja. So Und da geil, liegt die Waffe. Hey, das finde ich genial, dass ich das wieder kann aufnehmen kann. So wie damals in einem Call of Duty ist das auch noch möglich gewesen. Voll eben, ich tu mit der ersetzen, gell? Ja, Mann. Und das ist auch eine Pistole. Hey! Habe dich geboxt. Aber... Okay. Ja! Wieso brennst du jetzt auf einmal? Oder ich? What the heck? No! Nur weil du gerade da neben mir gestanden bist und Nein, ich hab dich angezündet. Aha! Ah, das ist ein Lasergun, die macht einen Laser! Ja. So geil! Au. Okay, sie braucht Erhitzung. Okay. Schade. Au! Oh. Brenn! Brenn! Steh auf, Rudi! Ich lösche dich! Feuer löschen! Löschen! Ich bin gespannt mit Feuer löschen. Schon gut, ich hab dich gelöscht. Komm wieder rauf, komm. Juhu! Au! Da, verdient. Flugzeug! Komm mir nicht zu nah! Ja, mit dem kannst du die auch gut runterholen im Fall. So, ich gehe mir die jetzt aber auch nochmal gerade holen. Ja, voll. Ist das ein Böse da? Was, wieso rennst du so über die Straße? Ah, okay. So. Du hast nur Angst vor unseren Guns. Hier bin ich Alien. Keine Angst, ich Hier mach bin dir ich Alien. nichts. Du Pussy. Mann, in diesem Game haben Frauen weniger Angst als all die Typen, was läuft. Aber warte, Ja, ich muss dir noch eine andere droppen, weil die kannst du safe behalten. Die so behalten. Schiss hat wie all die anderen Typen. So, da machen wir kurz. Kann ja nichts dagegen, eben. Ja. Gleichberechtigung. Diese elenden Kultisten losgeworden bist. Aber wir müssen aufhören, alle Typen ständig nur so Pussys machen, Mann. Ja, Mann. Sind So, nicht alle Typen schwul wo ist oder jetzt da Pussys? die Waffe gelegen? Da hinten, oder? Oder ja, sorry, wenn ich schwul sage. Ist Falscher gut. Ausdruck. Pussy, Pussy, Pussy. So, Pussy Bruder, bleibt Pussy. komm mal zu mir hinten. Komm. Da habe ich dir noch eine hübsche Waffe angelegt, an der wirst du auch Freude haben. Und die ist Ich aber kann nicht noch vom mehr Spiel. Ja, aber die kannst du Ah. abspeichern. Die ist vom Spiel. Cool. Da rein liegt sie. Ah, das Schaufelding! Geil! Ja, Mann! Ich kann mir die auch noch holen. Ich habe sogar schon Munition dafür. Ey, die andere hat es einfach weggedroppt im Boden weg. Nein, nein, sie liegt da, sie liegt da. Ja, mir hat sie weggedroppt, die ist durch den Boden geglitscht. Ah, was? Ich kann sie nicht mehr nehmen. Okay. Und ich habe gerade Ah, ja, Pistole weg. Nein, ich hätte lieber einen Sniper. So. Warte, Ja, warte, jetzt sehe ich ich sie wieder. Ich habe kurz mit dem Feldstecher vorne geschaut und auf einmal, blum, spawnt sie vom Boden wieder raus. Lustig. So, jetzt hast du sie ja wieder können aufnehmen, ja. Voll, ja, aber ehrlich gesagt wollte ich die auch gerade benutzen, weil Ja, eh? die ist geil. Ja, und eben, ich kann dir ja alles wieder droppen, also von dem her. Voll. Die müsstest du jetzt eigentlich haben, hä? Also safe abgespeichert. Schau, ich gehe zur Sicherheit schnell nachschauen. Voll, voll. Ist ja egal, wo, beim welchem Händler. Hauptsache. Nein, musst schon beim Waffenhändler. Ja, eben, Hauptsache er hat Waffen zur Verfügung. Wenn er Voll. keine Waffen hat, kann man nicht. Aber bei manchen Autohändlern haben sie auch die Waffen. Und was ich blöd finde, bei manchen musst du Viereck lang drücken, bei anderen musst du Dreieck lang drücken. Das finde ich ein bisschen komisch. Aber da, eben der Schaufelwerfer. Warte, der ist da bei den Vorgestellten. Nein, der ist mir immer noch nicht. Nein, ich kann ihn nicht. Was? Eben, vorher hat's mir keine Zeit, glaube ich, will speichern oder nicht. Oh, wow. Weißt du, was ich schnell mache? Ich gehe raus und komme nochmal rein und wenn es mir der Text zeigt, sage ich, ja, ich will speichern. Und den Easy. Verlauf, vor allem was ich jetzt mit dir mache, auch speichern. Voll easy. Ich warte da. Yep. Schnell beenden. Ja, das ist ja Verarsche, dass man vor die Zeit nicht klar hat, dass ich das kann ja oder nein machen. Voll. Aber oder, ich tue da gerade den Stream beenden, weil dann kann ich da gemütlich einen neuen machen. Dann machen wir gerade so einen Brudi-Stream wieder. Die Idioten Brudis am Start, you know. Voll. Und dann ist mein Stream auch nicht mehr allzu lang, so weißt. Gott sei Dank bist du genau rechtzeitig gekommen. So, Leute, dann würde ich sagen, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Also bis nachher. Peace!